Fang mal an, fang mal an, fang mal an. Oh, leck, schau, was ich gefunden hab. So, geht da was? Geht em da was? Ob em da was geht, hab ich gesagt. Warum schickt mir Game 2 e Benachrichtigung über YouTube, dass da irgendwas Neues gekommen ist? Ich kann jetzt nicht bra. Du, ich kann jetzt nicht bra. Schmidi! So, hör mich selber. Oder? Schon der Schmidi. Wer das sonst? Schmidi ist seit Monaten der erste Oberpopo-Mann. Vergelt's Gott. Zero Dawn Nummer 1 von Infinite. Na! Nein! Nein! Mein Maika! Erika, bum, bum, bum. Ah, nee, warte, falscher Text. Spendenaufruf war ja. Mein Maika, was soll ich sagen, Alter? Hashtag Full Homo, Alter. Kann man das halt lassen, Alter? Bitte, Alter. Alter! Ja, ja! Fünf nemm ich! Mit fünf bin ich bei, Alter, da komm ich. Alter, seit wann werden da Emotes so gezeigt? Das ist neu. Das ist neu, Alter! Mein Maika, Bussi Nussi, weißt du sehr, wie es ist. As always, vielen herzlichen Dank. Kannt jetzt erst mal Habidere sagen. Stolzer Lewe, Habidere, Birger, bin gespannt auf das Spiel. Nicht bloß du. Auf einen schönen Stream. Hashtag Awesome Beer, Local Beer, Hassan Job. Was? Hassan Job, Grammar King. Weiß ich nicht, was du mit dem Hassan Job sagen möchtest. Aber, Habi! Evans, Birger, Mika, nice Spiel, Horizon Zero Depth, Alter. Wir schauen mal aus, heut ist Mika. Ich bin gespannt, wie viele Leute das heut da haben. Heut ist nämlich so der erste richtig, richtig schöne Tag im Jahr. So irgendwie, und man darf wieder rausgehen in die meisten Landkreise und morgen ist Feiertag. Also eigentlich darf halt nicht mehr wie 200 Leute da sein. Also jeder, der da ist und zuschaut, muss wirklich eine sehr gute, sehr gute Ausrede parat haben, weil sonst war's das eh. Andi, vergelt's Gott für den Drilling. Heut einmal kein, was? Heut einmal kein Birger für mich, because Biergarten. Siehst das? Siehst das? Lass ich durchgehen. Viel Spaß beim Stream. Warum du mir dann 3 Euro her scheißt, das weiß der Teufel, aber gut. Mass auf mich. Und im Biergarten sauft man keine Mass, da sauft man Halbe. Auch wenn das jetzt keiner gern hört, aber da werden Halbe gesoffen. Herr Kulzer! Plus Kulzer Squad! What? Wenn das du grad bist. Haben wir heut schön mit der, ja, ist jetzt, die Lady Dimitrescu ist, jetzt habt ihr es endlich herausgefunden. Lady Dimitrescu ist mein chinesisches Kellerkind und gleichzeitig der Vollbier-Squad-Vorstand, die immer zwei schreibt. Herr Kulzer, merci dir. Flo, merci für den Euro. Hab dritt vom, was, Röner Ü-Eier-Dreier. Na, Leute, jetzt please, Alter, bitte hört halt jetzt auf mit die 50er. Was ist denn wieder los eigentlich seit Montag? Wichser, Hashtag Nackefuck, vom Bobby und am Maxel selbst. Nackefuck. Oh, leckeres Knackefuck made my day. Bobby Junior, ich weiß nicht, warum du das 50 Euro kosten lässt, dass du mich zum Lachen bringst. Der Greenscreen ist kaputt, den brauchen wir noch, den brauchen wir neu. Der 50er ist zu viel, oder? Ich weiß nicht, was die Scheiße mit die 50er schon wieder soll, Leute. Vielen herzlichen Dank, aber please stop it. Teilt es halt durch 10, spendet halt dann die nächsten 10 Wochen, was weiß ich, dann ist dasselbe in Grün, aber es schaut nicht so furchtbar aus. Bobby, merci dir fürs Knackefuck. Hashtag Knackefuck. Ab in den Chat. Dankeschön. Made my day, Mister Bobby. MK2, merci für den Euro, aber dort drinnen, über drei sind wir komplett am Start. Grüße von uns. Herzl, Grüße an den Röner, Öner, Döner, Dreier, Ü-Eier Squad. Merci, merci. Leute, chillen. Heut kann man mal ein wenig einen gemütlichen reinhauen. Hauen wir heut einmal ein wenig einen gemütlichen rein, das wär super. Weil am Montag haben wir eh schon wieder einen Stress ohne Ende. Ich glaub, dass Resident Evil am Schluss. Was ist denn das wieder? Was ist das, Alter? Es geht halt einfach immer noch nicht. Und ich hab's einfach wieder resettet und es geht einfach nicht. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Landwirtschaft Niedersachsen. Ja, war das? Waffeltrage. Birgerstream macht's besser, in Mutters Wacht gibt's Special Loot. Was, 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 was? Waffeltrage, ich versuch's zum Retriggern. Ich versuch's mal zum Retrain. Ich weiß net, warum's gleich wieder ausblendt worden is. Ich les vor. Waffeltragi, merci für den 25er. Basinus, merci für den Euro. Les mir erst des. Birger, ich hoff auf en scheener Abend, wenn unser Kerber schon ausfällt, dass wir eh dann wenigstens mit dir Spaß. Ich hoff, dass es euch taugt. So, jetzt seid Waffeltragi vorlesen. HWERT, was geht? Erst moi im Bette gammeln mit a paar leichte Nebenwirkung vun der Impfung. Oh! Erstmal gute Besserung, wenn man das so sagen kann, keine Ahnung. In Mutters Wacht gibt's Special Loot. Macht's besser, in Mutters Wacht gibt's Special Loot. Was vor der Impfung? In Mutters Wacht gibt's Special Loot. Aber ich weiß net, was du mir sagen möchtest, ich versuch's zum Verstehen. Ich streng mich richtig innerlich richtig stark an, aber ich kann net, ich versteh's net. Waffeltragi, merci! Stop it, please! So, gibt's die Trötentröt. Hashtag Knackifuck to your face, bitch. So, gemütlichen, gemütlichen. Erstens, Primärinfo nächste Woche. Ich darf gern was erzählen. Steff! Bei mir gibt's einen Fünfer aufs Knackifuck. Das geht auf dei Knackifuck, du Wichser. Stefan, merci dir, Bussi aufs Nussi. So, jetzt pass auf. Heit neues Spiel Horizon Zero Depth. Fangen wir jetzt dann gleich an. Nummer 2. Wie viel Leit hammer? Heit rechne ich damit, dass wir sehr wenig Leit sind. Gärtner Sepp! Sorry, Großer war schon lange nimmer da. Das stimmt! War im Ausland! So, und da gibt's kein Internet, oder was? Wo warst du da? In Nigeria, oder was tust du denn? Gärtner. Das muss dich kein Zehner kosten, Alter. Dankeschön. Bussi, Bussi, Bussi aufs Nussi, Alter. Bussi aufs Nussi, WB. Welcome back. Und Opa, merci für den Euro. Schieß den Pfeil halt net an unständige Stellen, gell? Ja, ja, wir werden sehen. Dann gibt's nur auf den Popo. So, ich rechne heit einmal mit weit weniger Leit, als das sonst der Fall ist. Es ist strahlender Himmel draußen. Jeder kann sich im Biergarten einhocken, was ich nur verstehen kann. Ja, jetzt ist Sommer. Jetzt ist einfach Sommer. Das wird, wie soll ich sagen, dann, das werden wir uns gewohnen müssen bis in Herbst rein. Völlig legit, hat auch seine Vorteile. Kann man Chat vielleicht mal wieder halbwegs lesen. Wie der Herr Leubel zum Beispiel da was schreibt. Wennst willst, dann bin ich der Ansprechpartner in Sachen Horizon Zero Dawn. Bitte spoilert's mir net. Dankeschön. Ich hab das Spiel schon 2 Millionen Mal durchgezockt und ja, wenn was is, einfach fragen. Wer mer mache, wenn ich irgendwo hänge, renne ich natürlich net blinde 800 Mal im Kreis rundum, mir wer mer sehen. Ich hab's kurz einmal angemacht, zum Grafikcheck und so weiter. Läuft alles schön, schaut super gut aus. Mir fangen mal ganz gemütlich an. Ich bin sowieso sehr, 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 Luis, merci für den Euro. Hab dritt, das heißt Röner Ü-Eier 3. Ja, das is mir auch klar. Röner Ü-Eier 3. Hashtag Full Homo. Merci dir. So, wo waren wir stehen geblieben? Ja. Das heißt, mir können jetzt so die Spiele spielen, die man eigentlich, die ich nicht so für die Primetime eingeordnet hab, wie zum Beispiel Horizon Zero Dawn. Ja, weil das einfach, da werden wir wahrscheinlich 10 Streams einhacken und mir werden noch nicht fertig sein damit. Genauso wird's Days Gone gehen. Wobei mir das genau finde, weil das, glaube ich, das hat Potenzial irgendwie. Aus irgendeinem Grund bild ich mir ein, das kann Potenzial haben, ich weiß es aber nicht. Das heißt, im Sommer is mir alles scheißegal. Jetzt is Endspurt zur Sommerpause. Der Chris Hunter schreibt, ha, 10 Streams. Ja, wie lang is die Story ungefähr? 25 bis 30 Stunden. Dann brauchen wir mit den Streams ungefähr 35 bis 40. Also das wird nicht, weißt das schon, wird nicht passieren. Seien wir uns ehrlich. Außer mich hookt das Spiel natürlich so dermaßen, dass wir ein paar unangekündigte Wochenendstreams einhauen und mir einfach einmal 5 Stunden durchstreamen. Auch schon passiert, derzeit nicht, aber. Max Werner, vergelt's Gott für den Fünfer, scheiß auf Sommer, gezockt wird. Auch wieder richtig, auch wieder richtig, auch wieder richtig. Aber jetzt is Endspurt hier Richtung Sommerpause. Wann die genau beginnt, weiß ich noch nicht. Das sag ich euch natürlich. Da kommt ja wieder ein Habidere-Video, ne, ich bin wieder da Video, aber irgendwann Anfang, Mitte August für 3, 4 Wochen is nix. Weder ein Video, vielleicht gibt's bis dahin ja einen YouTube-Kanal gar nicht mehr. Da kommt übrigens auch ein Schmerzvideo am Sonntag. Mal kurz so auf 5 Minuten zusammengefasst, warum, weshalb, Upload-Filter, YouTube-Sperre, was ist dann und sowieso und sowieso. Das ist einmal das Erste. Und ansonsten, was gibt's sonst zum Schmatzen? Nächste Woche, ganz wichtig, da ist am Montag ganz normal Stream, Resident Evil Finale. Hey, höchstwahrscheinlich, vielleicht streamen wir eine Stunde länger, bis wir halt fertig sind. Und am Mittwoch fällt der Stream aus, da hab ich Geburtstag, da mag ich einfach nix hören und nix sehen. Passt. Aber dann ist nächste Woche ein wundervolles Special, nämlich ein Stream am Donnerstag, am Freitag, am Samstag und am Sonntag. Ja, richtig gehört. Und was tun wir da? Da ist E3-Messe und ich hab schon ein bissel mehr Informationen von Twitch gekriegt, was da so los ist. Und das han tatsächlich Streams straight von der E3, von den Live-Veranstaltungen. Und ein paar davon werden eben über Twitch exklusiv gestreamt und ein paar über YouTube. Ganz wichtig, mein Stream, wo wir uns das miteinander anschauen, was ich ja am Montag schon gesagt hab, kommt nur auf Twitch, der wird nicht auf YouTube laufen. Das heißt, nächste Woche seht ihr mich auf YouTube nur am Montag und dann Twitch only, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Zu welchen Uhrzeiten, sag ich euch bei mir im Discord. Link in der Beschreibung oder in den Chat einfach Ausrufezeichen Discord reinschreiben. Aber einfach in Beschreibung klicken und dann passt schon. Patrick, merci für den Zwickel! Ha! Sag mal schön wär's, Masterarbeit schreiben heißt Bible Thump. Ja, mei, da muss durch. Hilft uns alles nix. So, und jetzt halt Schnaunzen. Jetzt tun wir gar nicht mehr lang umeinander. Jetzt erst einmal mit die Donation. Ich bin stolz auf euch. Heute ist es mal nicht so eskaliert. Also da, es waren wieder die üblichen drei, vier Todesverdächtigen dabei, die eskaliert sind mit den Donations, aber ansonsten ist es alles ziemlich human, kann ich mal ohne schlechten Gewissen anfangen. Ich war nicht ich, na, passt schon. Herziger, vergesst nicht für den Euro. Da spielt man Curling und auf einmal rennt der Birger am Stadionbildschirm. Bester Tag ever. Was? Ich bin grad in einem Stadion? Ich möchte Laola Bälle sehen. Gutzi Fix, wer zur Hölle spielt denn Curling? Was zur Hölle tut ihr da? Spielt man Curling nicht bloß im Winter draußen? Ist es nicht das Eisstockschießen für Adelige? Was zur Hölle? Ralf, also, hör auf, stop it. Grüß dich, Birger, auf einen ruhigen. Was ist denn ein ruhigen Stream, Alter? Wahrscheinlich wollt's guten Stream schreiben. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, was mit ruhigen Stream meinst, aber merci dir! Bussi aufs Nussi! Dankeschön! Hey, die hab ich auch schon lange nicht mehr gelesen, Alter. Ein Zwickel in Ehren, den du nicht kannst verwehren. Das stimmt. Das stimmt. So, im Hintergrund machen wir jetzt einmal da alles zu. Jetzt fangen wir an mit dem Spiel. Ich bin wirklich gespannt. Selten, selten ist mir ein Spiel so oft vorgeschlagen worden und selten haben die Leute geschrieben, oh, best game ever und das hab ich zweimal durchgespielt und was weiß ich, was alles. Da bin ich jetzt sehr gespannt. Ich werd, nein, ich werd nicht extra kritisch herangehen. Oder soll ich extra kritisch herangehen? Ja, dann sag ich das wieder ab, obwohl es wahrscheinlich nicht verdient hat. Birko! Hashtag Schwengellaola. Ja, genau. Die möcht ich gern sehen. Es geht normalerweise. Warum kommt denn da der Sound aus die Boxen? Kann man das irgendjemand sagen? Was ist denn das wieder für Behinderung? Jetzt wart einmal. Ich hab eigentlich schon umgestellt, mei, was ist denn jetzt wieder? Wenn wieder, ich hab's doch vorher grad ausprobiert. Warum geht's noch einmal und geht's wieder nicht? Habt ihr den Sound jetzt gehört? Das Spiel ist eigentlich schon gelaufen. Warte mal, ich schalte mal um. Oh, da ist eh kaputt, oder? Da. Scheider, es ist mir geraten worden, das Spiel zu starten. Lang bevor, und trotzdem fangen die Shader rechts so. Super. Warum kommt der Spielesound aus die Boxen? Hört's jetzt was? So hab ich auch noch nicht gesehen, Alter. So hab ich so auch noch nicht gesehen. Das war vorher gar noch nicht, wie ich das Spiel gestartet hab. Ja, jetzt müssen wir die Shader noch optimieren lassen zum fünften Mal heute am Tag. Ich weiß nicht, das ist ja was in Call of Duty Warzone, Alter. Da krieg ich's blanke Kotzen. Nach jedem Mal starten erst einmal 28 Minuten lang scheiß behinderte Shader optimieren. Das hab ich heut schon dreimal durchlaufen lassen. Muss ich das bei jedem Start tun, oder was? Sag, also manchmal frag ich mich wirklich. Ja, gut, Alter. Mir ist ja extra noch gesagt worden, dass ich vorher das Spiel starten soll. Darum, Shaders werden optimieren. Optimier. Optimier. Klang jetzt schon wieder. Rechtschreibfehler. Chill, chill. Ich bin mir jetzt nicht hundertprozentig sicher, beim Spielstart kommt ein Intro-Video. Ja, das ist gar nicht mal so unlang. Ich glaub, das ist vielleicht auch gar nicht mal so unwichtig. Sollten wir uns das miteinander anschauen? Bin mir nicht sicher. Ja, ich glaub aber schon. Also wenn, dann genießen wir das ganze Ding. Ja? Wenig lauter war nicht schlecht. Ja, der Ding, der Spielsound ist aber allgemein, also die Musik ist bei mir aber auch grad, ist halt relativ leise. Hä? Naja, lassen wir's so. Das muss schon in Ordnung sein. So, jetzt warten wir die 25 Prozent noch ab und währenddessen, wie geht's euch so? Mir geht's gut. Ich hab versucht, weißt, und deswegen, da verlier ich dann die Motivation, über dass ich mich vorbereit, weil's sowieso nichts bringt. Ich hab versucht, mich vorzubereiten. Spiel sagt, fuck you. Fuck you, Birger. Shader optimieren, bitch. Der Lolbesteff schreibt, ja, wenn ma 's Game net kennt, dann war das Video schon interessant. Ich hab's schon gesehen, aber das is ja total wurscht. Sin ja auch Leute dabei, die kennen das Spiel noch net. Es sind einige dabei, die kennen das Spiel schon. Ich hab halt keine Ahnung, ob während dem Intro diese Shader da weiterlaufen oder net. Wenn sie jetzt weg sind, schauen wir's uns an. Also, das kommt normalerweise, das Video, was jetzt gleich kommt, kommt, wenn's das Spiel startet. Da kann ich ja net einmal abbrechen, hab ich gespannt. Was is jetzt das wieder? Armin! Grüß an dei Tabakpflanze. Merci für den Zwickel. So, Introfilm. Ich bitte um leise zu sein. Los geht's. Graphics good. Good, very, very, very nice graphics. Spiel is übrigens von 2017, ursprünglich auf der PlayStation gekommen. Was denn jetzt? Ist dir zu kalt? Wir können nicht hierbleiben. Wir beide müssen heute ein Ritual durchführen. Hier. Trag das. Es gehörte meiner Tochter. Gut. Das is wieder ein interessantes Detail. Das hab ich beim ersten Mal übersehen, dass das offensichtlich net der Vater von dem Kind is. Heute werde ich deinen Namen nennen. Doch nennt die Göttin ihn ebenfalls. Hintergrundmusik is geil, krieg ich automatisch schon wieder Gänsehaut. Obwohl noch gar nichts passiert is. Eigentlich würde deine Mutter das übernehmen, wenn du eine hättest. Das ganze Dorf wäre anwesend. Matriarchen vollziehen das Ritual. Aber wir sind Ausgestoßene. Doch trotzdem ehren wir die Stammesrituale. Ansonsten werden wir noch wie die ungläubigen Alten, die sich von der Göttin abgewandt haben. Doch ihr Unglaube war ihr Untergang. Für uns bleibt jetzt die Herrlichkeit der Schöpfung. Bestien in Luft, Wasser, Erde und Stahl. Schaut schon verdammt gut aus, Kruzifix. Die Jagd auf ein Tier ist eine Sache. Ganz anders als die auf Maschinen. Man braucht Demut und Respekt vor ihrer Macht. Ich bringe dir das bei. Eines Tages. Schaut schon verfickt gut aus, gell? Kruzifix. Das is Ingame-Grafik, soweit ich weiß. Weiter bin ich auch noch net gekommen. Erzmutter Tirsa. Warum ist sie hier? Will sie das Ritual verbieten? Nein, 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 nicht hinknien. Es ist fast soweit. Und so ist es. Du darfst mich anreden. Kommt ihr die Namensgebung segnen? Haben wir sie euch nicht vor 6 Monaten anvertraut? Aber wir sind Ausgestoßene. Aus freien Stücken. Doch sie, nun. Ich bin Erzmutter Rost. Ich segne, wen ich bestimme. Dann ehrt ihr uns. Ja, ja, jetzt geh schon. Sei für die Verkündung bereit. Los! Ausgestoßen aus freien Stücken? Hä? Hä? Urmutter, dieses Kind muss einen Namen verliehen bekommen, auf dass deine Liebe ihr Leben wärmt, wie die aufgehende Sonne die gesamte Erde. Sprich ihren Namen! Aloy! so ist ihr Name gesegnet. Aufhören, sofort! Was hast du getan? Die Namensgebung eines Kindes gesegnet. Störrisches Weib, diese Plage nennst du ein Kind? Was hat sie über ihre Geburt gesagt, Aussätziger? Antworte! Ich tat nur, wie ihr mir befohlen habt. Sie aufzuziehen, ja. Von Liebe war nie die Rede. Genug. Und du, ihren Namen zu segnen, als wäre sie eine der Nora, eine des Stammes. Auch dir gegenüber. Zustimmung ohne eine Anhörung. Ich bin hier. Und wo du auch hingehst, ich folge dir. Net viel passiert, permanent so Gänsehautmusik, so, ja. That was the intro. Ja, dann. Also so 100, was haben wir jetzt aus diesem Intro heraus erfahren? Wir haben Ausgestoßene aus freien Stücken. Wie kann ich ausgestoßen werden? Freiwillig? So, hä? So, hä? Ich versteh die Frage net. Der Rost ist nicht unser Vater. Mir sin mer, sehn mer jetzt glei, aber mir heißen halt Aloy. Dann dät ich sagen, fangen mer an, mir spielen auf normal, wie alle Spiele, machen mer's uns net unnötig schwer und net zu bamperl einfach. Und dann schauen mer weiter. Schnitzexpertenfertigkeit freischalten, um deine Chance zu erhöhen, bei Maschinen und Tieren extrem seltene Objekte zu finden. Awwer zwack. Wieder das fette, wie soll ich sagen, das fette Skillsystem am Start, wahrscheinlich für das ich wieder 8 Jahr brauch, bis ich's kapier. Was das da hinten mit dem Zombie soll, das weiß ich net, warum das allweil wieder kommt. Ignoriert das, ich glaub, das sind keine neuen Mitgliedschaften. Bin mir net sicher. Maschinenreparaturfertigkeit. Der Story, bla, irgendwo. Okay, weiter geht's. Aloy! Aloy! 6 Jahre später. Oh, du hast lauter Beeren. Ein geschickter kleiner Sammler bist du, Bast. Nun geh, vielleicht findest du noch mehr, hm? Wirklich toll, gut gemacht. Herr Grützer, merci. Kommt mit mir. Das ist der Flugrost. Die Ausgestoßene ist zu meiden. Okay, mir sin offensichtlich nicht erwünscht. Und darüber leicht erzürnt. Komm schon. Jetzt bin ich ja schon grantig. Und abgeschleudert in die erste Höhle, die mer natürlich finden, is eh klar, wo sonst hin? Ich hab so sehr gehofft, das Spiel ist einfach bunter als Resident Evil. Und was passiert? In der ersten Sequenz, mir fliegen einfach in die Höhle ein. Danke. Hier unten! Rost! Rost! Ob ich mir die deutsche Synchro oder weiß ich noch nicht, weil der Ding, der Braid schreibt auch grad. Bin mir noch nicht sicher. Ist das eine Art Höhle? Merci dir. Du hast beim letzten Restream über Uzi geredet und ich war nicht da, zefix. Bei der Namensgebung Kind abgeschmissen, hoppala, the end. The end. So, so wie mir das anschaut, da ist jetzt erstmal Tutorial-Zeit. Geh in die Höhle hinein. Ja, toll. Irgendwann, wir haben hier, wie flüssig ist denn das? Ja, kann man schon lassen. So, da haben wir da. Ich find unser auftoupierte Frisur ein bissel lustig. Schaut ein bissel so aus, als hätt man einen Motorradhelm auf. Aber gut. Geh in die Höhle hinein. Jetzt muss ich erstmal mit der Steuerung da klarkommen. Ja, das schaut gut aus, schaut gut aus, schaut gut aus. Bissel dancen, bissel dancen, slash dance, Motherfucker. Und los geht's. Shift ist wahrscheinlich. Den mag ich, schun widder in irgendeiner finstern Höhle umeinander gerannt. Hau ab, komm raus da, raus da. Raus da, raus! Ziemlich eng. Aber ich passe durch. Ja, Birgerspoaster, Birgerspoaster! Sag nix! Ah! C, ducken, ja, is okay. Drücke C, um zu ducken. Es muss eine Ruine der Metallwelt sein. Einer der alten Orte. Also ihr Stimm find ich jetzt net so schlimm, um ehrlich zu sein. Das Einzige, was mich e bissel getriggert hat, das war bei der alten. Aber gut, mal abwarten, eventuell stellen wir auf Englisch mit Untertitel um, das kriegen wir dann schon hin. So, irgendwas der alten Maschinen, alten, kann man da schon looten? Frage Nummer 1, kann ich in dem Spiel looten? Ich will looten! Kinder, ich will looten. Aber wahrscheinlich müssen wir halt da entlang, wo's hell is. Grafik is übrigens on point, Kruzifix, oder was? Was rennt denn da umeinander? Ich hab's genau gesehen. Was war denn das? Ein Wasserratz, oder was? Ich will looten. Ich will looten. Rost sagt, ich soll nicht an solche Orte gehen. Aber er ist nicht hier. Tja, Rost, dein Problem. Dein Problem. Da is ein Wasserratz, ich hab's genau gesehen. Wasserratz, da! Ich friss dich, ja? Kann man die da schlagen? Kann man da draufsteigen? Nein, kann man nicht. Was is denn das so? Das is einfach ein Büro. Alter, wie groß sind denn die Sessel? Wie groß sind denn die Sessel, Alter? Wie alt bin ich? 6 oder was? Ja, 6 hat's geheißen. Für 6 bin ich aber schon sehr agil. War irgendjemand von euch mit 6 Jahren so dermaßen agil? Ich weiß es nicht. Opa, merci für den Euro. So, jetzt gehen wir mal weiter. Moment, wir müssen, glaub ich, da mal ein bissel weniger erkunden. Gleich von Anfang an ein bissel mehr Meter machen. Weil ganz ehrlich, sonst brauchen wir da 80 Stunden und nicht 30. So, schauen wir mal. Geh in die Höhle hinein. Höhle hinein, oder wie groß das da ist. Ja, ja. Wenn wir grad Resident Evil gespielt haben. Da vorne ist irgendwas. Da vorne ist irgendwas. Ich mag jetzt nicht, möchtest wetten, dass mich irgend so ein Viech anfallt? Kann man da rein? Ich will da rein. Da gibt's irgendwas. Ich seh's genau. Ich seh's genau, da blinkt irgendwas. Nein, blinkt nicht. Okay, zurück aus. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Was ist das? Was ist, oh, da liegt ein Toter. Da liegt der Tote. Natürlich schauen wir uns den an. Da glänzt doch etwas. Untersuche das seltsame Gerät. Erst einmal untersuchen wir sein Goschen. Das ist der Ötzi. Der Ötzi, der, glaub ich, hat sich gerade einen geschleudert, seiner Handstellung zu urteilen. E. Oh, da finden wir jetzt quasi was Besonderes, was die anderen nicht haben, und dann haben wir die Auserwählte. Wahrscheinlich. I'm just guessing. Was ist das? Was ist das? Bluetooth-Headset. Siri, vier Cheeseburger, bitte! Lichter, überall! Wie macht es das? Schalte den Fokus durch Drücken von V ein oder aus. Okay, das ist offensichtlich ein super tolles Todes-Zukunfts-Headset, keine Ahnung. Was tut der Fokus? Der zeigt mir wahrscheinlich irgendwelche Sachen zum Looten und Interagieren. Ja, gut. Merken wir uns mal. Eine Metalltür. Verschlossen. Lass mich ran, die kann ich auch fokussieren. Vielleicht komme ich ja mit dem Gerät hier raus. Verwende das Gerät, um den Raum zu scannen. Bunkertür. Brandschutztür, verstärkt, Verschlussintegrität enthalten, erhalten, was auch immer. Noch mehr Lichter. Komm her, Alex, ist ein Wallhack. Oh, es ist der ultimative Wallhack. Ach, da muss man dran. Okay. Holoschloss. Elektromagnetischer Sicherheitsmechanismus mit holographischem Standard-UI. Interface nicht verfügbar. Okay, was ist das da? Da ist was. Code Nexus. Es hängt mit der Tür zusammen. Ja, ich seh das. Da ist ein Kabel. Ja. Sicherheitsverschlüsselungstrans-, Dingsbums, irgendwas, Schlüsselungsport mit holographischem Display. Die Daten zeigen die erforderlichen Einstellungen für Holoschlösser in der Nähe. Ja, und dann? Wie benutze ich jetzt so ein Holoschloss da? Da komm ich ja gar nicht hin, oder? Na, da muss ich da quasi da um, ja, gut. Schau mal, schau mal. Wer ist da schon wieder? Mister Onceman! Was, der Cottbusser Postkutscher putzt seinen Cottbusser Postkutschwagen. Mister Ocean Man, danke für deinen Drilling. Da gibt's aber Schlimmere. Da gibt's Schlimmere. Sag mal, 40 Mal hintereinander ganz schnell blutige Hühnerkräpf. Ah, ja. So, jetzt hammer da. Das is jetzt der Schlüssel, oder was? Q. Holoschloss gegen den Uhrzeigersinn drehen, Holoschloss im Uhrzeigersinn drehen. Steht da net irgendwo, wie ich's drehen muss? Schau mal. Eineducke, V. Kann ma da dann irgendwas da damit? Nein. Ja, keine Ahnung, dann drehen ma, wart einmal. Das heißt, das komische pinke Ding muss nach unten. Machen ma mal so. Und nochmal. Und dann müsst's eigentlich passen. Ein Farbwechsel. Kehre zur Tür zurück. Kriegen ma hin. Is immer noch Tutorial. Kriegen ma hin. Kriegen ma hin, kriegen ma hin. Easy. Ein Farbwechsel an der Tür. Ein Farbwechsel an der Tür. Was, ich weiß nicht, was ich sagen will. Mister Moser! Achtung, da muss ich, Entschuldigung, da muss ich den Vorstand anrufen. So geht das nicht. Achtung, Moment. Ja, ich bin's. Der Moser is das erste Mitglied heut. Schreibst ihm 5 aufs Boot. Ja, bleib am besten gleich dran, weil jetzt fallt's dann die anderen 10 wahrscheinlich auch wieder ein, so wie's halt is. Freilich, habe die Ehre dabei. Moser Sepp, hab ich! Im Vollbier-Squad, merci für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi. Tür öffnen. Geschafft. Geschafft. Ja, sie ist nur ein 6-, 7-jähriges naives Kind, die freut sich, wenn die Tür aufgeht. Aber ich seh mich spätestens in einer Stunde oder zwei auch sicherlich das eine oder andere Mal freuen, wenn irgendwo eine Tür aufgeht. Allerdings tät ich jetzt gern aus dem Bunker ausseh. Ich möcht gern grüne und blaue Open Worlds. Was ist das? Was ist das? Schon wieder Tote. Und noch ein Gerät, wie das, was im großen Raum war. Ja, Hackerman, oder? Meinst du, mir gefällt das? Es geht nicht besser. Er ist direkt hinter dir. Hi! Alles Gute, Isaac. Papa liebt seinen großen kleinen Mann. Schau, Daddy kann nicht bei dir und Mom sein, aber wir können trotzdem feiern, oder? Klar können wir. Zeig's mir. Zeig's mir nochmal. Nicht besser. Er ist direkt hinter dir. Hi. Hi. Alles Gute, Isaac. Papa liebt seinen großen kleinen Mann. Schau, Daddy kann nicht bei dir und Mom sein, aber wir können trotzdem feiern, oder? Klar können wir. Alles Gute, Isaac. Papa liebt seinen großen kleinen Mann. Wir erinnern uns, wir haben keinen Vater und keine Mutter. Keine Mutter, Alter! Bunkertür. Na ja, gut. Keine Ahnung, ob's da irgendwas Tolles gibt. Schaut mir noch nicht nach Loot noch. Schaut mir noch nicht nach Loot noch, kann nicht so wichtig sein dann. So. Durchzwickt. Durchzwickt. So, und jetzt halt. Was ist da hinten? Regel Nummer 1. Wenn's zwei Wege gibt und in einer zeigt's da, geh immer den anderen. Okay, ich hab mich schon damit abgefunden, dass das Spiel wahrscheinlich 80 Stunden dauern wird. Was haben wir da? Was ist das? Was ist das? Scan it. Datenpunkt. Protokoll Connor Chesson. Sprachprotokoll aufgezeichnet am 1. Januar 2066. Daten. Beschädigung partiell. Und jetzt? Kann ich damit genau gar nichts tun. Okay, versteh schon. Na gut. Na gut, na gut, na gut. Allerdings geh ich mal schwer davon aus, dass ma mir natürlich kein Kind nicht bleiben. Ich mein, wir haben auch alle die Beutel gesehen. Da ist schon wieder Tote. Schon wieder überall Tote. Warum sind sie hier gestorben? Gute Frage. Was ist passiert? Ich meine, ernsthaft, unsere Gedanken für die Nachwelt erhalten? Tolle Idee, Direktor Evans. Habe ich nicht schon genug für die Nachwelt getan? Wäre ich denn hier so, wenn es nicht für die Nachwelt wäre? Ich bin fertig mit der Nachwelt. Die Nachwelt. Bissel buggy, hä? Das ist nicht ganz fertig. Das hat er jetzt nicht ganz fertig verzählt. Hören wir uns da noch eine. Und vielleicht ist das alles, was ich brauche. Weißt du, als die Tür sich geöffnet hat und du da gestanden hast, in diesen Retro-Klamotten. Retro-Klamotten? Mit diesem Lächeln. Du weg. verblüht war, verstehst du? Okay, jetzt vielleicht. Es war nur eine Sekunde. Der Rost schreit mer! Entschuldigung, ich kann nimmer zuhören. Rost hat mich gefunden. Ich kann nimmer warten, jetzt da zuhören und so en Scheiß. Der Rost hat mich gefunden. Ich komme. Oh, jetzt müssen wir kraxeln. Oh, was hab ich jetzt da? Nein, net. Hoppala, hab ich jetzt auf Leertaste gedrückt. Urmutter sei Dank. Ah, er is ein Guter. Komm, Kind, nimm meine Hand. Er is ein Guter. Seh ich von da, dass das ist kein Ort für dich. Komm hoch. Er is eigentlich ganz, jetzt kriegen wir wahrscheinlich en Knock in den Arsch gehaut. Solche Orte sind verboten, Aloy. Bin reingefallen. Sie gehören zur Metallwelt. Bin reingefallen. Was hast du da am Ohr? Nichts. War das da unten? Nein. Los, gib es mir. Nein. Aloy, solche Dinge sind gefährlich. Nein! Mosa, merci dir. Ich ruf nochmal an nachher und lass dir 14 schreiben. Merci dir. Opa, merci dir. Farbwechsel, Farbwechsel. Wenn du ganz allein von zu Hause wegläufst, wirst du lernen müssen, wie du in der Wildnis überlebst. Au, jetzt kommt der Onkel Rost und gibt uns ein Tutorial-Lesson, Alter. Und ab morgen wirst du lernen zu jagen. Ja, wir schießen! Ich mag schießen! Der hat einen extrem gepflegten Bart, der Typ. All diese Formen. Was bedeuten sie? Au, jetzt zwack. Nimm deinen Bogen. Bogen? Und kein Murmeln ins Spielzeug. Wir gehen jetzt ins Tal. Komm mit. Jetzt wird's zum Schießen! Ja, gefällt mir. Gefällt mir, bis jetzt gefällt's mir. Is noch net viel passiert, aber gefällt mir. Die Grafik ist brutal. Wildnis kann gefährlich sein, Aloy. Du musst bei mir bleiben und tun, was ich sage. Ich weiß. Du bist immer noch zerschrammt vom Sturz gestern. Fangen wir damit an. Nimm diesen Medizinbeutel. Ich zeig dir, wie man ihn füllt. Estus? Siehst du die Pflanze hier drüben? Das ist ein Salbestrauch. Sammle seine Beeren in deinen Beutel. Okay. Hab ich mir schon gedacht, dass da wieder zum Aloy, komm schon, sammle die Beeren. Ich sammel doch eh schon, Rost, jetzt gedulde dich, bärtiger Mann. Jetzt iss die Beeren. Drücke Q, um Gesundheit aus deinem Medizinbeutel in deinen Gesundheitsvorrat zu übertragen. Wo ist mein Gesundheitsvorrat? Links oben. Bäh. Sie schmecken vielleicht bitter, aber sie können dein Leben retten. In deinem Beutel sollten immer heilende Beeren, Alter, die Grafik, was geht denn ab eigentlich? WTF? Wo sind wir? Dieses Tal ist nur ein Teil von Urmutters Becken. Becken? Der Nora-Stamm hält hier Wache und wehrt die gefährlichsten Maschinen ab. Normalerweise. Schau dir mal die Grafik an, das Spiel ist 4 Jahre alt, was zur Hölle? WTF, Alter? Ich hoff, dass die Qualität bei euch auch stimmt diesmal, weil in DayZ war's ja so mit sehr viel so groß und so. Wird das sehr, sehr pixelig. Zeigen, wie man jagt. Sind sie gefährlich? Alle Maschinen sind gefährlich. Mister Jedermann, merci für den Zwickel 29. Sorry I'm late. Entschuldigung. Entschuldigungszwickel. Merci dir. Entschuldigung angenommen. Aloy, eine Maschine kommt. Eine Maschine kommt? Und folge mir in das hohe Gras. Okay, zurück, mit C ducken. Okay, man kann da auch stealthen offensichtlich im Gras drin. Okay, nice to know, nice to know. Is er. Bleib jetzt unten. Babys. Nein, Aloy. Solche Maschinen nennt man Wächter. Du musst ihrem Blick ausweichen, wenn du in der Wildnis überleben willst. Fox, merci dir. Einfach danke für. Niemand braucht sich bei mir bedanken. Merci, Mister Morgi, Bussi aufs Nussi. Das schaut aber nicht nett aus. Das schaut aus wie ein Raptor. Mit einem abgeschnittenen Schwanz. Und folge mir über den Pfad ins hohe Gras. Da is noch einer, ich hab ihn genau gesehen. Ein bissel, das Aim is ein bissel schwammig. Vielleicht muss ich die Grafik vielleicht noch ein bissel owwadrehen. Minimal. Noch einer. Aber an das gewohnen wir uns schon. Was? Lass mal. Jetzt kommt noch einer, oder was? Wo ist er? Komm, hier lang zurück. Was mich natürlich interessieren tät, is, was hat's mit dieser Welt auf sich? Warum rennen da so... Geducktes Gehen ist leiser als aufrechtes. Okay, geducktes Gehen ist leiser als aufrechtes. Dachte ich mir schon. Warte auf ihn. Was mich natürlich interessieren tät, is, was hat's mit dieser Welt auf sich? Warum rennen da so Robo-Dinos, Viecher rum? Und das war der letzte. Und überhaupt. Weiter geht's. Was haben wir da grad gefunden, so aus der Vorwelt? Tote Menschen mit irgend so Technikzeug, warum schauen wir aus wie fucking Wikinger? Irgendwie so, keine Ahnung. Gut gemacht. Sie haben dich nicht bemerkt. Bleib bei mir. Die Herde müsste vor uns sein. Okay. Das Tarnungssymbol. Das Auge da oben in der Mitte zeigt an, wie wir gesehen werden und wie nicht. Das heißt, normalerweise müsste es doch eigentlich weniger werden, wenn ich mich duck. Uh, da grabbelt jemand umeinander. Wer ist das? Wer ist der Typ? Wer ist das? Ignoriere ihn. Warum ist er da oben? Das ist der Parkourmeister. Der freshe Dude? Er lächelt uns zu. Netter Kerl. Teb! Komm nach Hause zurück! Teb! Wo bist du? Ignoriere ihn. Wir sind Ausgestoßene, er ist vom Stamm. Vielleicht mag er den Stamm nicht. Dann ist er ein Narr. Komm jetzt, suchen wir die Herde. Folg mir. Ist der Herr Rost vielleicht ein bissel, hat mich der dazu gezwungen, dass ich Ausgestoßener bin? Hä? Boah, leck, was ist das da hinten? Ein Pferdl? Boah, leck, kann man reiten? Ich mag reiten, ich mag ein Mount, sofort! Deine Mom ist mein Mount! Da, siehst du? Diese nennt man Läufer. Ich muss looten, Rost, wart halt einmal. Ha, rennt! Was sind das, Leute? Warum hast du sie verjagt? Um dir zu zeigen, dass manche Maschinen aufgeschreckt wegrennen, wenn sie dich sehen. Und woher weiß ich das vorher? Man muss sich ihnen heimlich nähern. Da ist ein Haufen Loot! Keine Sorge, wir holen sie weiter unten im Tal wieder ein. Rost, ich hab keine Zeit, da ist Loot. Ja, Stein. Ich hab einen Stein. Was ist da? Stein. Stein, Stein. Was ist da? Und jetzt möchte ich, dass du eine Handvoll Steine sammelst. Bin ja schon dabei. Warum? Tu, was ich sage, Aloy, und sammle die Steine. Ich zeige dir, wie man sie benutzt. Ich bin schon am Sammeln. Die reichen. Fragt, warum. Folg mir. Ja, ich bin doch schon lang am Steine sammeln, Alter. Die Blabla-Markierungen rund um das Auge zeigen an, wie viel Lärm du machst. Ah, okay. Versteh schon. Versteh schon, unterm Sprinten machen wir ganz furchtbar viel Lärm. Muss man da facestealthen? Oder kann man einfach reinballern? Oh, da ist eine rote Blume. Rote Blume! Gute Blume. Rote Blume, drücke beim Bewegen Left Shift, um zu sprinten. Tu ich doch schon die ganze Zeit, Alter. Das tu ich schon die ganze Zeit, Alter. Steine soll ich sammeln, hat's geheißen. Wo ist jetzt der Rostsepp? Rostsepp! Hör auf zu trödeln. Was, hör auf zu trödeln, Alter? Ich hab mehr Steine gesammelt in den 4 Sekunden wie du, seitdem du da bist. Aloy, komm schon. Ja, ja, chill. Da ist die Herde. Okay. Stealth. Werfen wir ein paar Steine. Aber Steinen tun Maschinen nichts, oder? Nein, aber sie lenken sie ab, locken sie in Fallen. Wie der Wächter da drüben. Der muss da weg. Sonst warnt er die Herde und sie flieht, bevor wir in Reichweite sind. Er warnt sie. Wie? Die Maschinen kommunizieren, Aloy, wenn man sie nicht zum Schweigen bringt. Du bleibst hier an der Kante. Auf mein Signal wirfst du Steine und lockst den Wächter zu mir. Warte auf mein Signal. Da muss ich einen Stein werfen, oder was? Aloy, wirf einen Stein zu mir. Classic Distraction. Versteh schon. Was tut er jetzt? Zusammengehackt! Und jetzt? So, komm, jetzt ist es sicher. Plündere den Wächterkadaver. Looten! Alter, it's time to loot. Tu ich mir da eigentlich was, wenn ich da obi fall? Offensichtlich nicht. Plündere die Beute und ich zeig dir, wie man Pfeile macht. Ups. Hab auf F gedruckt anstatt auf E. E halten, durchsuchen, Wächter, Metallscherben, Draht. Plündere die Beute, Aloy. Sei aufmerksam. Gut. Jetzt sammle Reinholzzweige von den Pflanzen da drüben. Reinholzzweige. Okay. So a starks 7-jährigs Kind, wenn die einfach so a Staan ab. Nimm die Zweige als Schaft und Metallscherben als Pfeilspitzen. Wähle irgendwas mit Pfeil mit Tab aus und halte links gedrückt, um schnell Jägerpfeile herzustellen. Okay. Gut, dir wird es nie an Pfeilen mangeln, wenn du sie selbst herstellen kannst. Probieren wir sie mal aus. Folg mir. Muss ich jetzt a Pferdl derschießen? Ich mag net. Ich mag kä Pferdl derschießen. Das hat überhaupt nix da. Aloy, sie haben dich gehört. Sei diesmal nicht so laut. Ja, chill, du hast aber aa nix gesagt, dass ich mich anschleichen soll. Probieren wir sie mal aus. Oder ich hab wieder net zugehört. Das kann natürlich aa sein. Erst einmal ducken wir uns. Dann machen wir so. Dann schießen wir ihm ins Gesicht. Das ist richtig. Aa wenn ich net mag. Dann müssen wir ihm erstmal folgen. Hier. Duck dich ins Gras und sei leise. Ja, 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 chill. Zeit für deine erste Beute, Aloy. Ein Läufer. Eine schwächere Maschine. Aber auch schwache Maschinen können Jäger töten, wenn sie nachlässig sind. Du musst deine Beute kennen. Ihre Haut ist dick, aber sie haben auch einige Schwachstellen. Wie die Augen. Kennst du noch eine? Irgendwas, was leicht halt wahrscheinlich. Wie es halt immer ist. Ah. Läufer. Da kann man Ziele markieren. Kann man die alle markieren? Ja. Was ist das da? Lohe-Behälter. Schwäche. Das heißt, da kann ich. Ah, okay, verstehe. Kann ich da dann draufschießen und im Fokusmodus aus. Der Behälter auf seinem Rücken. Ey, wir sollen den treffen! Ist das ein Schwachpunkt? Ja. Woher weißt du das? Das Gerät. Das Gerät weiß es. Das Spielzeug. Einen Popo! Wohl kaum. Jetzt erledige den Läufer. Ziel aufs Auge oder auf den Behälter und roll aus dem Weg, wenn er angreift. Ja, wie roll ich denn? Halte beim Zielen linke Maustaste, um den Bogen zu spannen. Vollständig gespannt ist der Bogen viel präziser. Ja, verstehe. Nochmal! Treffer! Weiterfeuern! Weiterfeuern, ey. Bevor der das Laufen anfangt, ist er hin. Wir rollen. Ja, so offensichtlich ja net. Wie denn dann? Wie roll ich? Ich will rollen jetzt! Okay. Keine Ahnung, wie rollen geht. Looten! Metallscherben, Zünder! Du warst gut heute. Nimm ich alles mit. Aber du hast noch viel zu lernen. Ey, ja, lass uns gehen. Chill mal. Lohe. Wir machen morgen weiter. Ich hab Lohe gelootet. Was war das? Der Junge! Was, auf Steuerung? Kriegerpfaden. Brich mir einen kleinen Finger, Alter. Was ist denn das? Schnell! Drücke beim Bewegen, um zu sprinten. Ja, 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 chill. Ah, das mit Steuerung ist ungewohnt. Ah, muss ich schon wieder fast mit dem Controller spielen. Na gut, schauen wir mal, wie sich die Kämpfe entwickeln. Man kann sie nicht laufen, laufen. Ja, kriegen wir schon. Vielleicht muss ich mich bloß dran gewohnen. Wer hat das geschrieben? Der Leubel. Vergelt's Gott. Was ist denn eigentlich die grüne Leisten unter meinem Leben? Ausdauer? Nein. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Libelle! Mana? Ja, oder vielleicht irgendein so ein Energieding, keine Ahnung. Ach, der Medizinbeutel. Ah, okay. Okay, okay, okay. This makes sense. Oh. Ja, das kommt davor. Oh, oh. Oh, oh, müssen wir. Oh, oh. Oh, oh. Ich mein, die laufen davor, wenn ich's aufschreck, dabei wären sie alle grantig. Oh, oh. Ich kann nichts tun. Danke für die Info, Leute. Medizinbeutel, dankeschön. Und töten. Wenn ich schieße, würde ich sie aufschrecken und sie würden ihn zertrampeln. Sind aber viele. Aber Aber ich weiß, wo sie hinlaufen. Erzähl keine Märchen. Es stimmt, ich schleich mich durch. Das wirst du nicht. Aloy! Oh, oh. Oh, oh. Stealth. 100 Prozent Level 9000 Camouflage, Bitch. In Blau. Was tut's denn jetzt? Okay. Drücke V, um in den Fokusmodus zu schalten. Und dann G, Spur markieren. Ah, okay. Ich muss mich langsam und leise bewegen, damit ich mich vorbeischleichen kann. Jetzt warten ma, bis er zurück ausgeht, und dann gehn ma in die Stauern da drüben eini. Ah, das mit den Markierungen haben ma schon gecheckt. Die hätt ma jetzt auch leicht geschafft, aber gut. Sieht ma da, wo die stehen bleiben? Nö. Mei, das werden ma jetzt halt ausfinden müssen, the hard way, wie nah und so, dass ma da vorbeischleichen kann, das werden ma dann sehen. Sie dürfen mich nicht sehen. Ja, ja, chill. Chill, chill. Haben ma keine Behinderten? Haben ma keine Behinderten. Das ist die Frage, sieht er uns da? Warte mal. Ich muss vorsichtig sein. Das war knapp. Das war sehr knapp. So, scannen ma den Typen einmal und dann machen ma G und dann sehen ma, wo sich der bewegt. Ja, das ist schon ganz cool gemacht. Jetzt warten ma, bis er da eigentlich, die Frage ist, was er jetzt tut. Geht er nach links oder geht er nach rechts? Wenn's wirklich ist, können ma ja einen Stor schmeißen, hat's geheißen, ja? Das werden ma jetzt auch einfach eiskalt ausprobieren. Wenn er da jetzt rechts stehen bleibt, dann schleichen ma uns in die Stau rein. Ja, gehen ma. Ich muss sehen, wo sie hingehen. Ja, ja, mir sehen mal, wo sie hingehen. Chill. Fast geschafft. Dann schmeißen ma da einen Stor hinter. Schauen ma mal, wie lang geht er da. Ja, geht schon. Ja, gefällt mir schon. Gefällt mir schon, gefällt mir schon. Kann ma schon lassen. Da ist er. Da werden ma den jetzt einigermaßen, oh, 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 oh. Pro Gamer, Alter! First try, zero deaths! Was? Also, na, alloa hat er nicht aufstehen können. Okay. Folge mir. Wo ist er jetzt? Wo ist denn der Robosepp? Wie gehst du ihnen aus dem Weg? Du sollst nicht, du tretelt nicht umeinander da hinten, du Zipfel Adam! Oh Gott, ich seh mich schon wieder sterben, weil er da hinten irgendeinen Mist macht. Ah, das mit den Storn ist ein guter. Schick dich ein wenig, Alter, schlaf nicht ein, mitten in der Wies drin. Kruzifix. Also er da hinten ist jetzt mindestens schon einmal, ja, 10 Sekunden beschäftigt. 15 Sekunden. Er steht vielleicht da lang hinten, da wo ich den Stor hintergeworfen hab. 20 Sekunden, er steht vielleicht da echt lang. So, wie lang bleibt denn der da stehen? Eine halbe Minute. Eine ganze Minute. Wie lang bleibt denn der da stehen? Das war bloß ein Stor. Das ist aber eine super krasse KI. Jetzt mein ich, hat er's geschnallt. Jetzt mein ich, das Roboviech da hinten so, schöner Felsen. Ja, der ist aber wie lang, also der ist vielleicht schon lang da hinten, gell? Okay, mindestens eine Minute. Also der war, ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass die normalerweise so lang da hinten bleiben. Probieren wir mal nochmal was. Okay, der geht da die ganze Zeit im Kreis rundum. Ja, okay. Das heißt, Das heißt, Wie ist das möglich? Ja, jetzt net alle so fasziniert. Hättst di selber zammenbringen kennen, du bist fünfmal so alt wie ich. Geil ausschauen tut's schon, es schaut schon verdammt gut aus. Kruzifix, hab ich schon wieder ein kleines Zelt in der Hosen. Kannst du sagen, was du magst. Komm. Da oben ist der Rost. Der Rost. Easy, oder? Ah, der Rost ist ein guter. Er ist ein guter. Also ist es kein Spielzeug. Warte. Urmutter, beschütze sie. Beschütze euch beide. Da schau her, han die Ausgestoßenen auf einmal doch voll cool. Rettete mich. Ich wollte nur. Junge! Sei jetzt ruhig! Sie sind Ausgestoßene, beide. Und sie ist mutterlos. Komm jetzt! Der Hurensohn. Zurück nach Mutterherz. Spreng ich, du Mongo. Und du? Der Junge hätte nicht mit uns reden dürfen. Das ist gegen das Gesetz. Gehen wir nach Hause. Komm mit. Ich kenn den Weg. Da war ja lästig die ganze Zeit. Junge! Halt den Mund, Junge. Halt bitte den Mund, Junge. Halt den Mund, Junge. Halt bitte den Mund, Junge. Junge! Junge! Bitte. Der wirft jetzt den Stor. Welcher Hurensohn? Welcher Hurensohn wirft? Was? Was soll denn das? Bleib weg, Nichtmutter! Das ist der Moment, wenn die Kinder ohne aufs Maul hauen werden. Badass move. Oh. Entscheidungspunkte bieten Möglichkeiten, eine emotionale Wahl zu treffen. Wie Aloy ihre Persönlichkeit ausdrückt, liegt an dir. Wähle Faustsymbol, dann stellt sich Aloy der Herausforderung direkt. Toll, das hätt ma aa da lassen kennen, bis ich auf den Knopf druck. Ey, Junge! Schlag ihm den Stein aus der Hand, da ist ein Hirn dran, das wird die intelligente Lösung sein. Lass deinen Stein fallen, das ist die herzliche Lösung, das ist die nette Lösung. Jetzt ist so ein bissel die Frage, diesem Hurenkind da oben möcht ich gerne eine aufs Maul hauen. Darum tät ich gerne auf seinen Kopf zielen. Was sagt's ihr? Zurückschmeißen. Zurückschmeißen, ja, also es gibt eigentlich nur zwei Optionen. Den einfach wieder hielegen. Alle schreien Boom, Boom, Headshot, Headshot. Ja, dann ist der Headshot. Tät ich aa so, Alter, was ist ja als Arschlochkind? Was soll ich machen, Alter? Schmeiß ihm ins Gesicht! Oh, jetzt wieder lästig, der Rost. Ah, jetzt wieder lästig. Aloy, das geht nicht. Kinder, weg von dort! Weiter Bärenfürchten! Was? Oh, du blutest. Lass mich mal sehen. Was hat Dreads am Kopf und acht Arme? Hier, halt still. Gleich. Warum? Na, sag's net, Birger. Sag's einfach net. Warum bin ich ausgestoßen? Aloy, jetzt ist nicht die Zeit. Wer war meine Mutter? Aloy, ich hab's dir schon gesagt. Das dürfen wir nicht wissen. Du warst noch ein Säugling, als die Stammmütter dich zu mir brachten. Und die Stammmütter wissen es? Ach, so einfach ist es nicht. Aber sie wissen es. Aloy, wir sind Ausgestoßene. Aber wie werden sie damit rausrücken? Die Stammmütter? Das könnte vielleicht möglich sein. Also wie denn? Es wird gefährlich. Wie? Du müsstest viele Jahre üben. Ist mir doch egal. Wie funktioniert es? Sag es mir. Die Erprobung. Der Initiationsritus jedes Jahr. Die ihn bestehen, werden Krieger. Aber wer auch immer gewinnt, dem erfüllen die Stammmütter einen Wunsch. Ein Wunsch? Ja, was immer der Sieger sich wünscht. Dann mach ich es. Egal wie schwierig. Ich werde gewinnen. Verstehe. Dann lass uns anfangen. Dein Training wird sehr hart. Und es wird Jahre dauern. Trainieren? Ja, komm! Ja, is net ganz einfach, sich eine Gespräche net kitschig und schnulzig und so weiter zu mache. Is ganz nett. Ja, is a Guter! Press F in Rust. Dann is er einigermaßen, wie soll ich sagen, legit, dass sie später so badass is, wie sie wahrscheinlich is und kraxeln kann, springen kann, schießen kann und so weiter und so fort. Is schon so, das nennt man Charakterentwicklung. Kann sich vielleicht Disney Sepp mal e Scheibe davon abschneiden. Ich schwör bei Gott, der Rost, wenn stirbt, wir ich jetzt schon lästig. Und traurig. Easy. I'm impressed. I'm impressed. Rost? Scheene Stimm. Aloys Moves, 11 von 10. Rost? Conny, da leg ich noch einen drauf. 11 von 10. Wo ist er? 2 Tage vor der Erprobung und er geht ohne mich weg? Das sieht ihm gar nicht ähnlich. Darf ich an dere Stell mal festhalten, ohne dass ich das Spiel bis jetzt gespielt hab. Nur was wir jetzt halt mit, das haben wir jetzt seit einer knappen Stund. So schaut Charakterentwicklung aus, ohne dass eigentlich viel passiert ist. Ich hab da eine höchstwahrscheinlich extrem starke Frauenrolle vor mir, die weder irgendwie mit Riesentitten oder sonst irgendeinem übersexualisierten Scheißdreck ausgearbeitet ist, und ich kann's halt jetzt schon gut leiden. Ohne dass ich lang damit gespielt hab. Disney. Und was weiß ich, wer noch is. This is how it works. Finde Rost! So, jetzt müssen wir erst mal rausfinden, wie agil. Weil die kann ganz schön springen, Alter. Die Alte kann ganz schön springen, Alter. Leider immer noch Zero Depth. Dein Speer kann mit linker Maustaste Maschinenrüstung. Was? Nein, langsamer! Du kannst außerdem kleine Maschinen durch Gedrückthaltung von L-Shift mit blub links niederschlagen. In der Objektbeschreibung zu dem Speer findest du. Was, was, was? Was? Überhaupt nix da! Was für Speer? An das muss ich mich gewohnen. Steuerung. Okay, linke Maustasten und Zielen ist quasi Ding. Ja, das geht schon sehr flüssig, muss man sich ein bissel dran gewohnen. Ich hätt gern lieber, ehrlich gesagt, lieber auf Leertaste. Ich weiß es auch nicht. Okay. Scheiße sammeln. Looten und bluten, Kinder. Looten und bluten. Kann man die Pfeile, die man da reinschießt, wieder einsammeln? Ja. Aber das ist doch mein Pfeil, den ich da reingeschossen hab, oder? Kann man den wieder einsammeln? Nö. Ah ja, gut. Was haben wir da? Oh, Bonfire. Schnellspeicherung. G, manuelle Speicherung. Brauch ich doch nicht manuell speichern. Schnell speichern gelangt ja. Ich weiß nicht, warum wir das alles looten, aber I'm a simple man, I see loot, I loot. Ja, drauf geschissen, sucht ma en Rost. Sucht ma en Rost! Wir wollten doch heute jagen gehen. Warum ist er nicht hier? Damn you, Graphics. Die Stimme ist gut, das ist schon mal wichtig. Die deutsche Synchro von ihr ist, was ich jetzt bis jetzt zumindest hör, schon mal nicht schlecht. Was haben wir da? Da haben wir was. Da haben wir was. Irgendwelche Kräuter, das ist mit Sicherheit für unseren Heilbeidel gut. Hashtag Heilbeidel! Oh, was macht er hier oben? Was tut er da? Er steht da einfach nur rum. Oh, jetzt muss ich kraxeln wahrscheinlich. Da lass ich mich kraxeln. Was haben wir da? Ja, okay. Hat ein bisschen was von Assassin's Creed. Aloy, du bist hier. Ah, man muss doch die ganze Zeit. Okay, okay, okay. Alles in Ordnung? Was soll die Verzögerung? Das passt jetzt da mit ihrem im Gespräch überhaupt nicht. Gut, dass ich Spuren lesen kann. Ja, er ist ein netter Kerl, da machen wir Herzl. Herzl! Wolltest du allein sein? Nein. Wir müssen reden. Ich habe über dein Training nachgedacht, Aloy. Du kannst jagen, du kannst überleben. Mister Fox, hau alle Trainingsdummies um. Okay. Aber ich fürchte, eine Lektion fehlt noch. Ich hoff, da komm ich nochmal hin. Willst du sie jetzt lernen? Danke dir. Zuhören. Natürlich. Ich lerne alles, was du mir beibringst. Hier gab es kürzlich Ärger. Das gibt uns die Chance für diese Lektion, doch sie ist gefährlich. Sei vorbereitet. Oder du stirbst. Geh ins Becken hinab und jage, bis du die Teile für Feuerpfeile hast. Feuerpfeile? Von welcher Art Ärger sprechen wir hier? Wenn du die Teile hast, treffen wir uns hier, am Tor hinter dem Dorf Mutterherz. Das Nordtor? Am Rande der Umfassung? Ja, mach dich auf den Weg. Ich hole die Teile. Noch was? Ist sonst noch etwas mit dir? Ist sonst noch was mit dir? Nein, mir geht's gut. Ah, das glaub ich ihm nicht. Ich besorge die Teile, aber ich werde auch bei Karst vorbeischauen. Aloy, dieser Mann bricht das Gesetz, wenn er mit dir spricht. Und ich bin froh darüber. Ich will eine Stolperfalle und niemand sonst verkauft an Ausgestoßene. Dann solltest du sie auch laden. Du wirst sie heute Nacht brauchen können. Ja Gott, was kommt denn jetzt? Müssen wir abhauen, oder was ist der Plan? Geheimnisvoll. Okay, wir sehen uns am Nordtor. Okay. Okay, okay, okay. Mir wurde geraten. Schauen wir mal, gibt's Fallschaden? Nö. Aus 30 Meter wahrscheinlich dann schon, aber vorerst mal nicht. So, zurück aus. Ich soll die Puppen zusammenhauen. Ich soll die Puppen zusammenhauen. Mister Dog, Basti, doch, gibt's. Ja, ich geh davon aus, dass es Fallschaden gibt, aber erst ab einer gewissen Höhe. Das heißt, die Dinger da zusammenhauen. Ja, da fallen die ganzen Verbrecher raus. Kann man irgendwie anvisieren? Also, ja, warte mal. Wenn man einen schnellen, leichten Angriff mit den Panzerplatten abschlagen kann, einen langsamen, schweren Angriff aus, der das Ziel niederschlagen kann. Wie tut man? Ah ja. Oh, fallen die einfach um, ich hab keine Ahnung. Muss man die alle runterprügeln, oder? Ja, ich versteh schon. Das ist wahrscheinlich so, bei alle Viecher haben so Rüstungsplatten, die man runtertreschen kann. Die Frage ist bloß, was bringt mir jetzt das, wenn ich das da zusammen... Kann ich da irgendwie besser zielen mit dem Speer? Es gibt keinen Lock-on, ja, okay, verstehe. Verstehe, verstehe, verstehe. Sammle Lohe von Läufern, sammle Metallscherben von Maschinen. Gut, das nicht als Metallschiene da oder wie, oder was? Was genau bringt mir das? Bei den Viechern sind die Behälter besonders sensibel. Zielen is net ganz einfach mit Maus und Tastatur, um ehrlich zum sei. Ich bin mir net sicher, was mir das jetzt da bringt. Der Speer hat so a Art Auto-Aim. Davon merk ich jetzt noch nix, um ehrlich zum sei. Bissel träge zuhauen dut's, kann man mit Sicherheit skillen. Also es fühlt sich a bissel träge an, bis ich druck und dann der Schlag ausgeführt wird. Na ja, gut. Schot net, a bissel umeinander hauen, a bissel das Kampffeeling zum kriegen. Schot net, aber das werden wir jetzt wahrscheinlich sowieso gleich kriegen. Weil mir da oben, da haben zwei Markierungen. Wir müssen, stelle Feuerpfeile her, sammle Lohe von Läufern 3, sammle Metallscherben von Maschinen 5. Schau mal, da werden wir wahrscheinlich da oben rutschen können, oder wie? Sehen das. Kann man da oben rutschen? Was ist denn da damit? Irgendwas macht ihm echt Sorgen. Drücke Enter, um die Karte zu öffnen. Oha. Oha. You fucking serious? Okay. Was zur Hölle? Größer ist's nimmer gegangen. Was zur Hölle, Alter? Alter. Ja, warum net, Alter? Solang das Ganze mit Leben gefüllt ist und mit Abwechslung, sag ich nix. Wenn das aber mit die typischen Nebenquests abgespeist wird, dann, ja. Looten, Alter. Schauen wir mal. Hashtag Map! So, wo müssen wir hin? Ah ja, wir haben da oben einen Kompass, da unten irgendwie Viecher, da gehen wir jetzt einfach mal runter und schauen, was passiert. Aber mit einem Lagerfeuer in der Nähe wird mir das vielleicht auch gezeigt. Ja, da wird mir Lagerfeuer gezeigt. Ja, da gehen wir mal runter. Gehen wir mal runter, schauen wir mal, schauen wir mal. Schießen wir mal ein paar Viecher zusammen, kämpfen wir mal ein bisschen. Schauen wir mal, kriegen wir schon. Das Becken. Kurz speichern. Noch nie habe ich dieses Tal hinter mir gelassen. Das wird sich nach der Erprobung ändern. 2 Tage. Kann man nur noch schnell reisen? 2 Tage, bis ich Antworten bekomme. 2 Tage, dann weiß ich, wer sie war und warum ich nach der Geburt ausgestoßen wurde. Als ob es dafür eine Entschuldigung gäbe. Na gut, dann sammle ich mal die Teile für ein paar Feuerpfeile. Ich muss eine Herde suchen. Liegt denn da, liegt der Tote. So, gleich mal einen Fallschaden testen. Fallschadentest. War noch nicht so hell. Was haben wir da? Können wir das scannen? Nein. Okay, da haben wir auf alle Fälle einen Toten. Oh, wen haben wir da? Wer ist hier? Hallo? Wer bist du? Grüßen, Nora-Krieger. Warum spricht sie mit mir? Weiß ich net. Ich tät schon mit mir sprechen. Ich bin ein scharfer Redhead. Was zur Hölle möchtest du von mir? Bin mir nicht ganz sicher, wo wir hin müssen. Da einer sammeln? Ah, da hinten. Hab schon gesehen, hab schon gesehen. Sind wir schon on our way. Also Grafik ist brutal. Grafik ist fucking on point, Alter. Das ist, oh, was haben wir da? Mutterherz, Mutters Wacht. Gut, was auch immer uns das sagen soll, aber ich glaub, da oben sind auf alle Fälle Questmarker, wo wir hin müssen. 250 Schritte. Wenn ich einen Schlafsack herstelle, kann man Schnellreise. Ja, mein Herr, Schnellreise ist möglich. Mister Boiling Michael, die Pakete kannst du dir selber herstellen. Okay, das heißt quasi, ich kann nicht. Oh, was haben wir da? Vogel! Gobbels! Gobbels! Ich hab einen Truthahn geschossen. Sehr nahrhaft. Sehr nahrhaft. Na ja, okay. Ah, was haben wir da? Was kann man da damit anstellen? Schau mal. Ah, wir gehen mal Balancing. Ein bisschen Balancing. Oh, hab ich gefallen. Hab ich gefallen. Entschuldigung, Entschuldigung, hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Was haben wir da? Noch mehr Lagerfeuer. Der Twitch schaut schon verfickt gut aus. Schau mal das, was ist das da oben? Alter, was ist das? Riesenroboter, das schaut aus wie die Viecher aus Matrix, wie ein Wächter aus Matrix, der eingefroren ist. Ja, okay. Spiel hat mich schon. Jetzt möcht ich nämlich wissen, was in der Welt los ist, warum da Maschinenroboter, Zachen und was weiß ich was umeinander rennen. Bin ich gespannt. Bin ich gespannt! Mag ich wissen, kann man diese Holzsteckern da auf... Oh. Ja, ja, I see, I see. Ist ein Anfang. Okay, da brauchen mer e bissel, bis mer oben sin, merk ich. Kennen mir die da herum was tun? Oh ja, sie kennen. Okay. I learned it the hard way. Ja, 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 ja. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Die han ja One-Shot, Alter. Hey, easy. Ich bin blind! Ich bin blind! Alter, was soll das Ding immer treffen? Ich möcht auf Leertaste davon springen. Brudi! Ja, da kann ich ja looten hier nebenbei. Was, ich tu mich nicht wieder. Ich hab keine Munition mehr, aber noch viele Ideen. Scheiße, wie ist es gegangen? Easy. Ja, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon. Ich muss mir die Tasten woanders hinlegen zum Ausweichen, weil da komm ich gar nicht klar damit. Auf Steuerung, aber das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon. Top, Pfeile herstellen. Okay. So, was hab ich sammeln müssen? Lohe von Läufern. Ich glaub, das ist nicht, wie man's spielt, einfach reinhupfen, sondern es wurde sich im Tutorial sehr viel Mühe gegeben, dass ich da. Oh, da ist ein Has. Hase! Lassen wir das einmal noch. Oh, dann schleichen wir uns einmal da her. Sehen mir die? Kann man nicht sehen. Oh. Eine Popo! Kriegen die auch Schaden, wenn ich ihnen in den Popo schieß? Ah ja, ein bisschen. Oh, nicht viel. Was jetzt mit dem da? Schießen wir ihm ins Auge. Hey, ja. Muss mich noch dran gewöhnen, dass man auf Steuerung diese. Gstört Fertel! Nee, geht schon. Ja, macht schon Spaß. Hammer schon dabei. Hammer schon dabei. Gib ihm. Stein, Inventar voll. So, ich glaub zwar nicht, dass, das ist halt einfach nicht the way how it works. Einfach, einfach ins Vieh, ey. Schauen wir mal, was hier da hinten ist. Schleichen wir mal. Der mal zumindest so, als darf man schleichen. Ja, schießen wir ihm erstmal in den Popo rein. Oh. Popo triff ich aber nicht. Ah, für alle, die sich fragen, warum schieß ich einen in den Popo rein, weil da hinten der komische Kanister drauf ist. An dem sie ganz furchtbar viel Schaden kriegen. Komm ich da auf zum Looten? Ich muss ja looten, Kinder! Kinder, ohne Loot geht da gar nicht. Kommt man da so? Oh ja, schau, hier kommt. Funktioniert. Wo ist das andere Pferdl? Ein Pferdl haben wir noch, das verrammen wir auch noch. Oh, ich hab keine Pfeile mehr. Eine Popo! Schön leise. Ja. Bis die daherkommen. Wie, du hast einen Speer. Scheiße, stimmt, Alter. Ja, aber wieso soll ich denn mit einem Speer zu einer Schießerei kommen? Das ist ja alles ein Schmarrn, ey. Das ist ein Schmarrn. Da schieß ich lieber. Aber jetzt probieren wir's mal mit dem Speer. Das brauche ich später noch. Das brauche ich später noch. Jetzt probieren wir's mal mit dem Speer. Hast du schon nicht ganz unrecht. Den hab ich schon wieder vergessen. Scheiß auf den Speer, Alter. Wer braucht einen Speer, wenn er. Ja, kann man sich da anschleichen? Oh, man kann rutschen. Schau hin, schau hin. Kann man sich da anschleichen? Wo schleich ich an den Popo einhauen? Eine Popo, da is a Wuldsau! Da is a Wuldsau, ich hab's genau gesehen! Ja, easy, Alter. Ihr so, Birgit, du hast en Speer. Ich so, ich hab en Bogen. Lasst mir mit dem Bogen schießen, wenn's so schön is. Leit, chillen. So. Jetzt ist die Frage, halte Tab gedrückt, um das Waffenrad zu öffnen. Und dann? Ah, Feuerpfeile hergestellt. Okay. Feilsche um eine Stolperfalle. Und wo muss ich da dazu hin? Ruinen? Lagerfeuer? Ist das da, wo ich hin muss, oder wie? Tab, Filter? Da steht nirgendswo dort, was da was ist. Oh, da kann man markieren, okay, das ist Einordnung. Die Frage ist, wo ich hin muss, das check ich nicht so ganz. 320 Meter da oder 150 dahinter. Jetzt gehen wir mal zum Ausruh. Nein, das ist eine neue, also das ist eine neue Quest, ja gut. Da hätt ich nach 5000 Stunden WoW auch drauf kommen können, dass ein Ausrufezeichen vielleicht neue Quest bedeutet. Dann gehen wir da lang. Oh, was hat er geschrieben? Oh, da ein Wächter hinten, ich hab's genau gesehen. Habo oder so, merci für den Euro. Mit dem Speer tust du leichter bei den Läufer und die Wächter, also eigentlich bei alle, was die Gewichtsklasse haben. Okay. Hau alle Trainingsdummies um. Das hab ich noch nicht. Habo, merci für den Euro. An den Speer hab ich grad überhaupt nicht gedacht. Ich sag das ganz ehrlich. Ich sag das ganz ehrlich. Außerdem seh ich bis daher, dass so schwierige Bossgegner irgendwo so groß sind, aber dann so einen kleinen Spot haben, wo ich mit dem Ding einschießen kann, beziehungsweise, also wo ich mit dem Bogen einschießen muss in die wunde Stelle, dass ich lieber mir gleich einmal das Aim angewohn und schau, wie das Spiel funktioniert. Aber danke für den Tipp mit dem Speer, das nächste Viech wird mit dem Speer erlegt. Versprochen. Okay, wir müssen zum Händler. Wir müssen quasi, was wollt's haben? Eine Stolperfalle. Ein bissel viel laufen tut man schon wieder. Oh, Wuldsau! Wuldsau! Eine Popo! Warte, ich halt voll viel aus. Eine Popo! Eine Popo! Hat's die schon? Da ist noch was Kleines. Hab's genau gelaufen gesehen, aber es ist davongekommen. Ist leider davongekommen. Da ein paar Stecker reingesammelt. Ich mein, Pfeile gingen da ja nicht aus, oder? Findest du immer, wo ist jetzt die Wuldsau? Wuldsau! Wo ist die Wuldsau? Ich seh die Wuldsau nicht. Lemmy? Das nehme ich für unterwegs mit. Wo ist die Wuldsau? Bin ich blind? Die Wuldsau hat sich in Luft aufgelöst. Ja, hab ich doch da oben in den Arsch geschossen. Na, da liegt's, ey. Reichhaltiges Fleisch und fettes Fleisch. Nice. Kali, merci für den Drilling. Hey, Alter! Yeet den mal weg, weil Black Metal ist Krieg. Black Metal ist Krieg. So kein Black Metal, aber egal. Ich wette, er wartet schon auf mich. Merci dir. Yeet den mal weg, weil Black Metal ist Krieg. Ja, okay. Reden mit Karst. Oh, schon wieder so ein bärtiger Zeitgenosse. Sieh an, sieh an, sieh an, wenn das keine Ausgestoßene ist. Urmutter, schütze mich. Dass du mich überhaupt siehst, so wie du in andere Richtungen schaust, damit dich ja niemand beobachtet. Pass auf, sonst verrenkst du dir was. Es schmerzt mich immer, wenn du kommst, Mädchen, so oder so. Schaut ein bissel aus wie der Mandarin aus dem Iron Man. Oh. Handeln? Verabschieden? Sei nicht so griesgrämig! Gibt's einen Grund, warum du heute so griesgrämig bist? Griesgram! Nach der Erprobung wirst du Kriegerin, dann gehst du zu Händlern in Mutterherz. Vielleicht verliere ich einfach nicht gerne Kunden. Händler, die nicht mit Ausgestoßenen handeln, meinst du? Das stimmt. Unsere Zeit der Verbrechen ist vorbei. MacBlattle ist Krieg. MacBlattle ist Krieg! Beim letzten Mal hattest du eine Stolperfalle im Angebot. Hast du sie noch? Hab ich. Aber besorg du mir eine Plündererlinse. Was soll ich sagen? Spezialwaffen sind nicht billig. Oh, ich kann zahlen. Ich habe vor kurzem einen Plünderer erledigt. Und die Linse ist perfekt erhalten. Das beurteile ich. Zeig her. Okay. Was kann man da jetzt kaufen? Mit Scherben. Das seht ihr jetzt grad nicht hinter mir. Da ist meine Währung, Scherben. Ich hab keine Ahnung, wo wir diese Scherben her haben, aber wahrscheinlich ist es halt Loot oder was auch immer. Keine Ahnung. Schauen wir mal, was da so gibt. Also, mir ham jetzt noch im Kaufmenü bei Waffen. Stolperfalle is der Questgegenstand, kauft ma. Was tut das? Muss ich kurz was trinken? Entschuldigung. Diese Waffe erstellt Fallen, die detonieren, wenn der Draht zwischen zwei Ankerpunkten durchbrochen wird. Am besten geeignet auf feindlichen Patrouillenwegen oder in engen Umgebungen. Kann modifiziert werden. Ja, okay. Da bleiben wir drauf. Stolperfalle. Ausrüsten. Unten. Was gibt's noch so? Da gibt's e Schleider. Ein Seilwerfer. Diese Waffe wird benutzt, um Maschinen am Boden festzubinden und bewegungsunfähig zu machen. Der Angriff auf eine gefesselte Maschine verkürzt die Zeit, die sie bewegungsfähig bleibt. Größere Ziele erfordern mehr Seile, kann modifiziert werden. Das hört sich doch geil an. Kann ich dann quasi ins Viech eischießen und steck im Boden e Seil rein und dann wie bei die AT-ATs bei Star Wars. So rundrum binden, dann fallen sie aufs. Ja, das hört sich gut an. Ein Kriegsbogen, Scharfschussbogen, Carja-Schleuder, was auch immer das ist, das ist die ultimative Todesschleuder. Was gibt's noch so? Man kann Rohstoffe kaufen, Lohe, Zünder, Metallgefäß, Holzpaket, bla bla bla. Fallen und Tränke, Feuerwiderstandstrank, Schockfalle, detonierte Sprengfalle, ja, okay. Munition, Jägerpfeil, Stein, Fesselseile, Schockpfeile, Präzisionspfeile, wahrscheinlich Feuerpfeile auch und so weiter. Schatzkisten. Banuk Reisender, was ist denn das eine? Gratisprobekiste. Da gib mir die Gratisprobe, Alter. Was ist das? Diese Kiste muss geöffnet werden, um ihren Inhalt zu enthüllen. Eine Kiste mit kostenlosen. Kaufen. Gekauft, gratis Probekiste. Was ist das? Banuk Reisender, okay, was ist das? War das in meinem Complete Bundle dabei? Keine Ahnung. Kann ich's kaufen? Ja. Ich kauf einfach alles. Schauen wir, was wir kriegen. Was haben wir da? Zurückkaufen, schaut mir, okay. Dann, wir müssen aber was verkaufen. Müssen wir irgend so eine Linse verkaufen oder so? Läuferlinse. Ach, das ist der Scheiß, den ich loot quasi von die Viecher, den kann ich verkaufen für Scherben. Jetzt hab ich's verstanden. Und die Scherbe da, die Linse soll ich ihm verkaufen. Hat das jetzt funktioniert? Keine Ahnung. Okay. Jetzt, wo du eine Stolperfalle hast, üb damit mal lieber woanders, okay? Mein Leben ist aufregend genug, ohne dass ein Haufen Sprengfallen hier herumliegt. Ehrlich. Jetzt sag bloß. Noch was? Handeln, noch mal, noch was? Bist du später noch hier, falls ich noch was kaufen möchte? Ich bin hier. Und wie immer bin ich an Teilen von allen Maschinen interessiert. Je besser die Teile, desto mehr Scherben zahle ich. Und sieh dir doch auch mein Inventar noch mal an. Wer weiß, vielleicht habe ich etwas, das dir bei der Erprobung hilft. Okay. Ich glaube, das war dann wohl alles. Okay. Guter Dude. Wenn er mir was verkauft, ist er ein guter Dude. Ich hab, was ich wollte. Jetzt auf zu Rust am Nordtor. So, jetzt müssen wir ans Nordtor, hat's geheißen. In der Zwischenzeit, der Huderer ist doch eine Mischung aus Tomb Raider und Witcher. Ja, ja, ja. Ja, ja. Irgendwie schon. Es kommt jetzt ganz drauf an, wie nah aneinander die Hauptquest und Aufgaben sind. Ob ich da jetzt mal eine Dreiviertelstunde lang durch die Pampa rennen muss oder eben nicht. Da gehen wir jetzt einfach den kürzesten Weg, wie wir's halt immer schon alle tun. Oh, da haben wir noch ein Lagerfeuer entdeckt. Gut, dass ich ausgestoßen wurde. Sonst müsste ich mit diesen Idioten auch noch reden. Der Duke hat ordentlich abgenommen, Joe, das stimmt. Was ist denn das rechts oben? Ist das mein Level? Ah, das XP? Bin ich Level 3? Was bringt mir das eigentlich? Bringt mir das irgendwas Tolles? Ich hab keine Ahnung. Oh, darf ich da überhaupt durchgehen? Darf ich da überhaupt sein, wenn ich Ausgestoßener bin? Ich hab keine Ahnung. Das ist das, was ich an Open Worlds immer so ein bisschen lästig find. Die langen Wege von Quest A zu Quest B, die mir absolut nichts bringen. Da renn ich jetzt halt umeinander, ich mein, das ist die erste Zeit, die ersten 2, 3, 4 Stunden ist das nicht schlimm, weil du die Umgebung bewunderst und so, das ist auch richtig gut da. Jetzt auf der Vogel! Oder Ente! Na ganz! Ja, easy, Alter. Er kommt direkt auf mich zu. Und dann rennst halt da sehr lang, sehr viel umeinander. Das ist ein bisschen das Problem, haben alle Open-World-Spiele irgendwie so. Aber gut, Abwarten, das beurteilen mer dann, wenn's soweit is. E bissel looten, schadt sowieso nie. Oh, da hammer was Rotes. Was bedeutet, wenn's rot is? Medizinbeutel von. Ah, okay. Das kann nicht nur eine Maschine sein. Feuer! Oh, net getroffen. Bist du besoffen, oder was? Da is er! Feuer! Feuer! Oh, leck, Alter, die zieht so langsam auf. Feuer! Gurgel, Gurgel! Ich weiß eigentlich gar net, warum ich den überhaupt zusammenhau. Weiß ich net. Tomb Raider Flashbacks, ja, schon e bissel. Wobei Tomb Raider sehr linear aufgebaut war. Aloy, du bist hier. Speichern. Aloy, ich bin hier. Und zuhören. Hast du die Feuerpfeile? Hab ich. Die Explosionen und das Geschrei jenseits des Beckens. Ist das der Ärger, den du meintest? Das erfährst du früh genug. Wir warten bis zur Dunkelheit. Dunkelheit? Im Morgen in der Finstern schon wieder! Was für eine Lektion ist das? Ist sonst noch etwas mit dir? Das haben wir schon gefragt. Ich glaube, ich ruhe mich aus. Ich habe eine Stolperfalle. Ich war übrigens bei Karst und hab mir diese Stolperfalle gekauft. Ich will gar nicht wissen, was dieser Gesetzlose dafür haben wollte. Sie war nicht billig, aber das ist sie auch wert. Vielleicht. Du wirst es schon bald feststellen. Was für eine Lektion ist das? Ich verstehe nicht. Die Explosionen sind doch außerhalb. Was können wir denn hier drin tun? Die Lektion lernst du zur rechten Zeit, Aloy. Wir warten noch ab. Seh ich richtig, dass die Antwort mit dem kleinen Futzerl da rechts dran, dass das quasi die questweiterführende Antwort ist und der Rest nur Nebeninformation und Nebendialog? Wahrscheinlich ja. Es dauert noch, bis es dunkel wird. Ich werde mich kurz hinlegen. Gute Idee. Später ist keine Zeit mehr für Schlaf. Hinlegen? Wo? Hinlegen wo? Hinlegen wo? Auf den Stuhl oder was? Der Feider, Alter! Merci für den Fünfer! Bussi aufs Nussi! Nimm's! Will mich mit euch freuen! Mein Bub Nummer 2 heiratet jetzt auch noch. Opa und zwei Buben unter der Haube. Hashtag stolzer Vater. Ja, wir haben literally einen Opa in unseren Reihen. Press F für den Feider, Alter! Gratuliere, von vorn bis hinten. Mehr kann ich auch nicht sagen. Da, und ich muss die keinen Fünfer kosten. Dankeschön. Probieren wir's mal. Ah ja, okay. Am Feuer ruht man sich aus, wie es halt in alle Spiele so ist. Irgendjemand hat geschrieben, die Gesichtsausdrücke sind ein bissel mau. Man öffnet Ausgestoßenen? Darf man aber auch nicht vergessen, das ist für PlayStation 4 gekommen, vor 4 Jahren. Manche Verbannte waren zuvor ehrbar. Ist schon in Ordnung. So viel zum Stammesgesetz. Ich sprach mit niemandem. Jetzt müssen wir beide still sein, denn wir sind außerhalb des Beckens. Dies ist die wahre Wildnis, Aloy. Voller Gefahren, die du noch gar nicht kennst. Diese Leiche. Was für eine Bestie war das? Oh Gott, jetzt kommt der erste. Der Stamm nennt sie Sägezähne und sie sind etwas Neues. Oh, Sägezähne. Etwas Wütendes. Wütend. Seit sie vor 10 Jahren aufgetaucht sind, haben sie viele Krieger getötet. Oh, ja. Sägezahnsepp. Oh, 33 Metallscherben, oder? Den fetten Loot. Und Kühlsaft. Boah, leck, der schaut aber wütend aus, Alter. Gib doch mal das Viech. Gib doch das Viech, Alter. Da hab ich gar keinen Bock mehr drauf. Mag nicht. Rost, du musst mir helfen. Merke, Birger, Steuerung ist Ausweichrolle. Es ist nicht weit. Diese Hütte. Was ist damit passiert? Eine Maschine, das war's. Oder ein zweiter, oder? Was für eine Maschine macht sowas? Mehr Loot für mich. Die Art Maschine, die du jetzt jagen wirst. Was? Oh, verstehe. Ein Wächterkadaver. Ich hol mir die Teile. Achtung, Teile. Weird Techno Music incoming. Was? Irgendwo da muss, irgendwo, ich weiß nicht, wo ich hin soll so recht. Rost schon, wo ich hin muss. Irgendein Viech muss ich töten. Oh, da ein Viech. Hab schon gesehen. Denk schon. Der Wächtersepp. Da ist der Wächtersepp. Wächtersepp. Weiß net, was tun ma mit dem Wächtersepp? Schießen ma in den Arsch ei, oder was tun ma? Ich weiß es aa net. Oh, oh. Haben ma da mehr Wächterseppen? Ich seh bloß einen. Haben ma noch mehr Wächterseppen? Hey, wo is denn der Rost eigentlich? Rost, wieso brauchst du so lang? Der schleicht irgendwo da hinter mir an. Bist du voll oder was? Was jetzt? Oh, oh, oh. Zurück, zurück, zurück. Ja, der stirbt doch sowieso auf einen Schuss. Oh, da net. Jetzt ist es nicht mehr weit. Ja, jetzt stresst ihr mich net wegen den Viecher. Ich weiß net, was das Problem ist. Oh, den Warum jagen die Stammeskrieger nicht diese Maschine? Das haben sie. Die Leichen hier sind ihr Werk. Und Scheiß auf den Speer! Werden sie wieder jagen. Das müssen sie nicht mehr. Ich hab das schon gelesen. Die Maschine ist meine Beute. Da, Loot! Loot größer gleich Speer! Wenn du nicht aufpasst. Loot größer gleich Speer! Oh, wir müssen da oben auf. Wir müssen da oben auf. Immer schleichen. Psst, psst. Eine Holzhütte, zerstört. Von Sägezähnen? Wie viele waren es? Wir sind nicht für Antworten hier, Aloy. Ich will, dass du dich darum kümmerst. Oh oh! Oh oh! Der ist grottig. Der ist riesig. Wie besiegt man ihn? Das ist allein deine Entscheidung. Ja, danke auch, Rost. Danke. Diese Jagd gehört dir, Aloy. Dir allein. Was auch passiert, ich greife nicht ein. Warum denn auf einmal? Verstehst du? Du machst das allein. Ist das meine Kämpferprüfung oder was ist denn, was? Er darf mich nicht sehen. Er darf mich nicht sehen. Ich kann mich durchs hohe Gras anschleichen. Mal sehen, wo kann ich meine Fallen aufstellen? Wo ist er? Erst einmal scannen. Körper, Schwäche, Feuer. Ah ja, verstehe. Enter Notizbuch. Körper, harte Aussehen. Das Art-Design von denen Viecher ist anders geil. Also wie das halt gemacht ist und wie es ausschauen. Gibt's von mir beide, alle drei Daumen nach oben. Körper, harte Außenhülle, die die synthetischen Muskeln und Betriebssysteme schützt. Weil der Popo da hinten, der gelbe, der ist schon wieder sehr auffällig und diese Antenne da, vielleicht kann man da was machen. Ladebehälter, Ladevorratsbehälter, Treffer von Elementmunition auf Elementbehälter. Aha, da blitzt irgendwas. Ich seh's aber nicht genau, was es sein soll. Lösen eine Explosion aus, die alles in der Nähe beschädigt. Schieße dieses Bauteil ab, um die enthaltenen Rohstoffe zu sammeln. Okay. Ja, gut. Aber wie komm ich da hin? Was soll denn das für Kass, ey? Ich mach das schon! Brutstätte Sigma, ja, ja, deine Mutter, Alter. Ich muss weg da, hab ich gehört. Zeigt mir der jetzt. Oder hat mir der gesehen? Ich weiß nicht. Ins hohe Gras muss ich. Und dann anschleichen und dann erledige den Sägezahn. Ich kann ihm wahrscheinlich auch wieder in die Augen schießen, ne? Ah, ich seh sein Ding. Wir nehmen Feuerpfeile her. Ah ja, versteh schon. Ja, ja, kriegen wir schon. Sneaky Peek. Sneaky Peek, Motherfucker. Da unten blitzt das gelbe Ding schon hin. Okay, fangen wir endlich an. Das hat... Du bist entdeckt. Oh, den hat's sauer zerrissen. Oh. Eine Bombe! Ja, okay. This tactic doesn't work. Au, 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 au! Okay, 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 schleich dich, schleich dich, schleich dich. Dumme. Ah. Kann man sich wieder verstecken? Ja, ich bin mir noch nicht so hundertprozentig sicher. Ja, lecker, wie weicht man dem Viech aus? Wie weicht man dem aus? drin, du Sau! Ja, okay, so richtig schlau worden bin ich da jetzt net draus, um ehrlich zu sein, wo ich jetzt da eigentlich hinschießen muss. Der Kanister in seinem Bauch, den zerreißt's, das ist okay, aber dann hat er halt immer noch drei Viertel Leben. Und dann ins Gesicht schießen, aber wie man dem ausweicht, das ist Dark Souls Technik. Dark Souls Technik! Hä? Einfach, wenn er auf di zukommt, draufrollen. Dann springt er über di drüber. Easy, Alter. Und net weglaufen, das Wichtigste. Na, schauen wir mal, beim nächsten Mal, beim nächsten stellen wir uns besser an. Metallscherben, Sägezahnherz, Kühlsaft. Kühlsaft. Und Draht. Ja, easy, Alter. Stimmt, Stolperfalle, scheiß auf Stolperfalle, Alter. Bogen, größer alles. Warum kamen wir her? Nicht wegen Antworten. Aloy. Einen Fokus hab ich benutzt. Überleben erfordert Perfektion. Weiß nicht, vielleicht hätte ich besser schauen müssen oder so, keine Ahnung. Es war ein Test, wie ich mich im Kampf gegen neue Maschinen schlage. Hey, für den ersten Kampf. Nein. Geht schon. Folge mir. Was ist mit dem Rost, Alter? Der grantig. Warum? Dies ist Nora-Jagdgebiet. Wir müssen sie schützen. Hättest du den Sägezahn nicht erlegt, wie viele Krieger hätte er morgen töten können? Die Lektion liegt in dieser Frage, Aloy. Seit Jahren trainierst du für die Erprobung, aber nur für dich. Als Kriegerin wirst du auch für deinen Stamm kämpfen müssen. Mein Stamm? Du sagtest, ich brauch sie nicht. Aber nicht, dass der Stamm dich nicht braucht. Es ist eine Stärke, Aloy, wenn man sich zu etwas bekennt. Wenn man einem höheren Zweck dienen will. Das ist die Lektion, um die es geht. Denk immer dran. Nach der Erprobung und wenn ich weg bin. Patrick schreibt: Meinung zum Design von der Aloy. Hab ich vom Anfang schon gesagt. Folg mir. Perfection. Keine Riesentitten, keine irgendwie übersexualisierte Scheiße net, sondern einfach normal einfach. Hübsch, badass, normal, normal einfach. Dies wird dein letzter Tag als Ausgestoßene sein. Nutze die Zeit und konzentriere dich auf das, was kommt. Wenn es für dich Zeit wird, nach Mutterherz zu gehen, warte ich am Wegesrand auf dich. Okay. Ich verstehe die Lektion. Ist sonst noch etwas mit dir? Warte, ich komme mit. Wir sehen uns in Mutterherz. Dann sehen wir uns in Mutterherz. Werden wir. Kommt jetzt quasi dann meine Prüfung, oder wie? Das ist richtig. Tor betreten, Becken Nordtor. Hauptquest abgeschlossen, die Spitze des Speers. Und jetzt? Fertigkeitspunkte plus 1. Großzügige Belohnungskiste. Wo ist denn eigentlich mein Inventar? Auf I wahrscheinlich, wie halt sonst auch. Was haben wir da? Was ist das? 5 Prozent Schaden, Spule, ungewöhnlich. Was ist das? Haben wir Outfits, Waffen. Kann man dort Waffen upgraden quasi, wie? Ah. Platz wählen? Nein, nicht Platz wählen. Mich modifizieren. Wie tut man das? R ablegen, F ausrüsten. Wie tut man das? Ich weiß das nicht. Vielleicht erst auf die Modifikation draufdrücken, hä? Oder vielleicht kann ich das noch nicht. Keine Ahnung. Schatzkisten! Machen wir mal Schatzkisten auf. Lohe-Rohstoff, Schnellreisepaket, Schockfalle. Ah, das sind die Schlafsäcke, die ihr gesagt habt zum Schnellreisen. Ja, das ist in Ordnung. Schockfalle, Werkzeug. Und was haben wir da? Metallscherben, Schnellreisepaket. Ding, das ist einfach Loot, Wächterherz, Plündererlinse, Reinholz, Metallscherben, Metallscherben, Metallgefäß, Lohne, ja, ein Haufen Rohstoffe halt einfach. Ja, okay. Schatzkisten werden wir dann dementsprechend mehr finden. Rohstoffe, Munition, Munition, Fallen und Tränke. Oh, wir haben Heiltränke, haben wir auch. Ja, gut, nice to know. Modifikationen bei Herstellen anlegen. Herstellen? Ah, ja. Waffen modifizieren. Aha. Was haben wir da? Schaden und Handhabung. Da ist einmal Schaden rein. Wie tut man das? Ah ja, draufbleiben, okay. Da steht. Und Handhabung, mehr haben wir dafür nicht. Ja, dann machen wir 2 von 10 Modifikationen. Das heißt, die Dinger kann man voll ausbauen. Kann man die Teile auch wieder rauswerfen? Modifikationsplatz leeren. Ja, okay. Ah, bauen wir rein, was weiß denn ich, oder? Ja, bauen wir rein. Bauen wir rein. Outfits modifizieren. Man kann seine Rüstung auch modifizieren, oder was? Awwer do seh ich jetzt nix. Fallen und Tränke. Tragekapazität, okay. Oh ja, was kann ma do mal? Vergrößere deinen Stolperfallen-Munitionsbeutel. Vergrößere den Jägerbogenköcher. Dieser Unterschied, vergrößere den Waffenbeutel. Was braucht er? Ah, do han dann diese Metallscherben dazu und das Holz zum Sammeln. Ja, okay. Waffenbeutel-Upgrades, plus 5 Kapazität, erhöht die Waffeninventarkapazität auf 10. Und das da? Jägerbogenköcher, plus 10 Kapazität. Bauen mer. Bauen! Oh, do brauchen mer Schweinsknochen, fettes Fleisch. Hat e bissel was von Far Cry. Na? Do, wo du aa die Viecher sammeln musst für die Haut und für Knochen und was weiß ich, was alles für en Scheiß. Und du dir dann do dei Ausrüstung quasi craftest. Ja, gut. Was han mer do noch so? Jägerbogen-Pfeilpakete. Diese Missionspakete eignen sich für. Das ist, ja, okay. Das ist dasselbe wie im Tab-Menü. Ist auch in Ordnung. Dann haben wir Quests, Inventar, Notizbuch, Maschinenarten, Datenpunkte. Das sind die Dinger, die wo wir uns anhören haben können am Anfang. Das sind echt einige. Am Anfang der Maschinenarten haben wir bis jetzt einen Läufer und einen Wächter und einen Sägezahn kennengelernt und dann, ah ja, dann werden das da Bosse sein, nehme ich an. Und das da die anderen Viecher, da gibt's echt einige, das ist schon mal schön zu wissen. Ja, dann tät ich sagen, schauen wir noch Quests an. Aktiv. Rede mit Rost, er wird in der Nähe von Mutterherz auf dich warten. Ja, konzentrieren wir uns auf die Hauptquest, weil sonst, glaub ich, wären wir niemals nicht fertig im Leben. Irgendwo hat's geheißen, man kann noch skillen. Fertigkeiten. Holla die Waldfee. Jäger, Krieger, Sammler, Reisender. Zerlege Ressourcen und Modifikationen in 50 % des Metallscherbenwertes. Na. Finde zusätzliche natürliche Rohstoffe beim Sammeln. Schnellere Heilung aus dem Medizinbeutel. Das schadt net. Was ist das da? Lockruf. Ah, für das haben wir jetzt Steine. Präzision. Leichte Speerangriffe schlagen wahrscheinlicher Rüstung und Bauteile ab. Da mer en Speer net oft hernehmen werden. So wie ich das seh. Kritische Treffer. Der Gegner am Boden stark beschädigt. Ah, okay. Konzentration, die Zeit zu verlangsamen. Was? Verwende beim Zielen Shift, um. Das ist Gold wert für den Bogen. Gleich mal reingehaut. Reinhauen! Nehmen wir mit! Was haben wir da? Stille Landung. Das Landen nach einem Sturz oder Sprung ist völlig lautlos und macht arglose Gegner nicht auf dich aufmerksam. Okay. Jägerreflexe. Beim Zielen während des Springens oder Rutschens verlangsamt sich die Zeit. Nemme! Hau rein! Stiller Schlag. Maschinen und Menschen lautlos zu erledigen oder größeren Gegnern schweren Schaden zuzufügen. Ah, das ist der Stealth Backstab. Den tun wir auch mal dazu. Was haben wir noch? Verwende beim Balancieren auf Seilen Fernkampfwaffen. Bewege dich mit schweren Waffen schneller. Es gibt schwere, Alter, was hat's denn da in der Hand? Eine fucking Panzerfaust. Boah, ja, eine Panzerfaust. Ich mag keine Panzerfaust, ich mag einen Pfeilbogen, Alter. Da kommt der Mensch auf sie zu und sie schießt mit Panzerfaust drauf. Ja, warum nicht? Was haben wir da? Schlag von oben. Landen und kleine Maschinen und Menschen zu erledigen oder größere Gegner schweren Schaden zuzufügen. Oh, der ist auch noch gut. Das kann mich vielleicht daran erinnern. Aber ich glaub, dass wir zuerst noch so einen Sammler für die natürlichen Rohstoffe, den hau ich auch noch gern rein, weil warum nicht? Und dann den letzten Punkt, den heben wir uns auf. Den heben wir uns auf! Kali, merci für deinen Drilling. Sag mal an, was für grobe Metal-Bands feierst, zum Beispiel Black und Death Metal. Black und Death Metal feier ich überhaupt nicht. Ich bin mehr so der Alternative Rock Mensch. Wo Bands, die ich zum Beispiel sehr feiert oder meine All-Time Favorites. Alter Bridge, Chevelle, momentan feier ich Yonaka ganz furchtbar massiv. Das ist allerdings eine sehr eigene Musikrichtung. Ja. Dann weißt Bescheid. Kali, nochmal merci für den Drilling. Genieß das Game. Viel Spaß, Alter. Ich freue mich schon auf den nächsten Teil. Hast du schon eine Playsi 5? Also ich brauch keine Playsi 5. Für die zwei, drei Exklusivspiele werde ich mir wahrscheinlich keine PlayStation 5 leisten. Wenn wir mir natürlich in Zukunft noch öfter streamen oder an mehr Tagen streamen, dann kommt es wahrscheinlich sehr bald, dass ich mir doch irgendwann eine kauf, wenn noch eine verfügbar wird, weil dann han auch diese PlayStation 5 exklusiven Spiele relevant. Korn, Herr Askia, richtig, ich bin absoluter Korn-Fan, ich bin Limp Bizkit-Fan, ich mag die früheren Linkin Park-Sachen. Ja, Alternative Rock halt einfach, keine Ahnung. Nu Metal, Alternative. Was sagst zu Freiwild? Kann ich mit deutsche Rockbands, aa mit Onkelz und so, kann ich nix anfangen. Kann ich nix anfangen. Geh PC-Usern fremd? Niemals, Alter. PC Master Race. Ich mag da bloß ein bissel gscheit umeinander gschaftelt, damit ich aa was zur Konsole gsagt hab. Damit sie sich net so schlecht vorkommen. Unsere 60 FPS, Freunde. Entschuldigung, war net so bes gemeint, wie es sich anhört. Looten! Looten, sehr schön. So, dann dun ma da erst mal speichern und dann müssen ma schauen, wo ma hin müssen. Also irgendeine so eine Mission machen ma schon noch. Wie spät ist es überhaupt? 10 vor 10. Ja. Das ist wieder der absolute Beweis, dass das Spiel mich jetzt schon wieder gehooked hat. Es ist 10 vor 10, ich mein, das ist, ja, jetzt wird's dann 9 werden. Ja, ja. Soll das ein Front gewesen sein? Nein. Weißt, die ganze Welt wird gespalten von jedem, Alter, was ist denn jetzt das? Jetzt duscht's wie Flack, schau mal hin. Wird gespalten durch jeden Scheiß. Dann lasst ma uns Gamer bitte net aa noch spalten durch PC und Konsole. Die einzigen, die ma alle gemeinsam hassen, sind Mobile Gamer. Einigen ma uns auf das. Das ist ungefähr so, wie alle Streamer und YouTube-Content Creator alle TikToker hassen, weil's geistig minderbemittelte, debile Vollidioten sind. So hassen mir Gamer auf Konsole und PC alle gemeinsam geschlossen alle Mobile Gamer. Ist das in Ordnung? Können wir uns da drauf einigen? Das, glaub ich, ist in Ordnung, okay? So. So, jetzt muss ich mal luren. Sehen ma mich eigentlich, ist das mein Questmarker, oder? Nehm ich an. Das ist die Wegfindung für den Questmarker und kann ich jetzt da schnell reisen? Einmal Lagerfeuer, Schnellreisekosten, einmal Schnellreisepaket. Ist das wert? Ja. Kann man sich die Herd cheaten? Ich sag das gleich schon, dann dauert alles nicht so lang. Eine mit. Gecheatet wird nicht. Entdecke ein Lagerfeuer, indem du näher herangehst. Ja, haben wir schon gehabt. Ja gut, dann müssen wir da oben. Schauen wir, was die nächste Quest mit sich bringt. Spiel schaut so verdammt gut aus, das ist ja brutal eigentlich. Hab ich nicht kommen sehen, so, aber es ist. Gefällt mir. Gefällt mir gut. Ah, ich schürf mir alles auf. Ah, ich schürf mir alles auf. Ja, Entschuldigung. Open World, muss ich immer straight in den kürzesten Weg gehen über sämtliche Brocken und Steine. Aloy! Mister Rust, ich bin da! Da bin ich. Hallo. Was hast denn du? Fehlt dir was am linken Topf? Was ist los? Hallo? So, ah, jetzt. Es ist Zeit. Bist du bereit? Noch nicht. Ja, ich bin bereit. Ja, denke schon. Es ist lauter, als ich dachte. Du warst noch niemals so nah dran. Aus der Nähe wirkt alles größer. Bald wird alles vertraut sein. Ich muss mir, verdruckster Birger, aus der Nähe wirkt alles größer. Ich weiß nicht so recht. Du zu deiner Alten, geh her. Suche nach Aelds Mutter Tisa. Sie wird dir helfen. Ist sonst noch etwas? Letzte Ratschläge, Mister Rost? Noch eine Lektion, bevor ich gehe? Nein. Du weißt alles, was die Wildnis lehren kann. Du hast es mich gelehrt, nicht die Wildnis. Aber Bogen und Speer werden mir da drin nicht helfen. Mit Bogen und Speer wirst du finden, was du schon so lange suchst, Aloy. Antworten. Wenn du da jetzt neigehst, dauert das jetzt noch ein wenig. Aber zack. Ja. Ich bin jetzt bereit. Dauert halt ein wenig. Sehen wir uns dann bald zu Hause? Hat irgendjemand was dagegen, dass es noch ein wenig dauert? Ich werde nicht da sein, Aloy. Please let me know. Und in der Zwischenzeit smasht jeder mal den Like-Button. Dankeschön. Wenn's euch gefällt. Wenn nicht, dann weiß ich nicht, was da jetzt. Nimm das. Als Andenken. Spiel ist gut, macht Spaß, läuft flüssig, ist super, gefällt mir. Zwischensequenzen sind ausreichend gut gemacht. Dein Platz ist beim Stamm. Ich bleibe ein Ausgestoßener. Aber du weißt doch, es gibt eine Lösung. Ich komme heimlich zu dir. Ich brech damit das Gesetz, nicht du. Du musst ja nicht mal mit mir reden. Diese Verbindung zu mir steht dir nur im Weg. Es ist mein Wunsch, dass du beim Stamm bleibst. Das ist aber nicht schön. Du warst schon viel zu lange isoliert. Nein, bis jetzt nicht. Es muss so sein. Ich gehe und du wirst mich nicht finden. Das ist der Abschied. Das ist aber nicht schön. Was? Dann auf Nimmerwiedersehen. Nee, ich verstehe. Aber ich werde dich finden. Natürlich werden wir ihn finden. Nein, ist es nicht. Ich kann Spuren lesen. Wo du auch hingehst, ich folge dir. Dieses Mal nicht. Diesmal. Und jedes Mal. Ich trage das hier, wenn ich dich finde. Die Urmutter segne dich, Aloy. Und dich. Des glaab ich net. Des glaab ich net. Ich muss ihn gehen lassen. Fürs Erste. Fürs Erste. Zuerst die Erprobung. Danach werde ich nachsehen, wohin seine Spur führt. Ja, gut. Des heißt quasi, mir stehn jetzt vor unserer Erprobung, dass mir in den Stamm wieder aufgenommen werden oder generell einmal aufgenommen werden. Schauen wir auf die Map. Map! Was, ich muss doch da uff. Betritt Mutterherz. Wo laufen dann ich hin? Was zeigt mir des da? Mei. Des is mei eigene Markierung, oder? Wo ich da hinten hingepflanzt hab. Wie kann man die löschen? Mei. Birger, du Noob! Andere Richtung! Da uff muss ich! Entschuldigung! Bin meiner falschen Markierung nachgelaufen. Wann gibt's Depth zum Sehn? Ja, gibt's keine Depth zum Sehn. Zero Depth. Das heißt nicht so Gaudi. Horizon Zero Depth. Ja? So. Hab schon gespannt, falsche Richtung, Entschuldigung. Hammer schon da. Muss ich mich kurz am Popo kratzen, Entschuldigung. Einen Popo! Du kehrst um, Ausgestoßene. Ja, is aber net nett. Oder blutest. Deine Wahl. Des werden wir dann schon sehn, wer da bliebt. Beidel. Oh, oh. Platz da! Platz da! Krieger, lasst sie durch. Sie ist hier willkommen. Mutterherz steht dir offen, mein Kind. Komm. Glaub mir, die meisten Nora sind nicht so wie diese Idioten. Du bist Yssa? Wer sollte ich sonst sein? Komm jetzt mit. Des is die gute Alte. Ich warte schon lange auf diesen Tag. Ach ja? Oh ja. Aber im Moment habe ich leider zu tun. Ich muss heute noch andere Fremde beschützen. Du was? Einige fremde Stammesgesandte, die Carja, wollen sich die Erprobung ansehen. Und oh, wie die Nora die Carja hassen. Carja? Doch das ist mein Problem. Wir reden später noch. Und bis dahin genieße das Fest. Oh, nimm den Weg rechts entlang. Dort ist ein alter Freund, der sich sehr auf dich freut. Aber ich kenne hier niemanden. Psst, Entschuldigung. Sag ihm das doch mal. Wir reden später weiter. Oh, is des der andere? Was ist hier nur los? Wird da Sorgzeug zusammengesteckt? Mit dem anderen, was is hier los? Da is voll des Festel und mir haben ihn net eingeladen. Oh, jetzt hab ich Frame Drops. Ich hab ein bissel Frame Drops. Aber gut, rede mit deinem alten Freund. Wo is mein alter Freund? Alter Freund! Alter Freund, da oben. Da oben is der Questmarker. Der Questmarker is mein bester Freund. Bester Freund, Questmarker. Aloy! Aloy! Ja, du bist es, oder? Ja! Du bist Aloy, nicht wahr? Habe ich mir den Namen richtig gemerkt? Bist du der alte Freund, von dem Tirsa sprach? Ich kenne dich nicht. Du erkennst mich wohl nicht wieder. Tja, es ist schon lange her. Wie lang is denn eigentlich her? Teb ist mein Name. Du warst halb so groß wie ich und hast mich vor einer Herde Maschinen gerettet. Ich erinnere mich. Du wolltest mir danken. Ich habe es nie vergessen. Ich habe immer gehofft, dich wiederzusehen, wenn du zur Erprobung kämst. Wie du siehst, ist aus mir kein guter Jäger geworden. Ich diene dem Stamm stattdessen als Näher. Ich mache Kleidung und Rüstungen. Und ich habe etwas für dich. Eine Kluft für diesen Tag. Ich hoffe, du magst sie. Was soll das denn kosten? Kosten? Nichts. Nimm es als ein Dankeschön für deine Hilfe damals. Als ein Geschenk. Da bin ich jetzt gespannt. Was haben wir noch? Kaufen Nora-Kriegerin. Schau, ich bin begeistert. Ich bin begeistert. Kein einziges Outfit is irgendwie, wo sie dann halbert nackert umeinander rennt oder sonst irgendwas. Ich liebe es. Oh Gott, danke. Nora-Kriegerin, kaufen. Outfit ausrüsten, Nora-Kriegerin. Seh ich da irgendwie, ob das bessere Stats oder irgendwie sowas hat? Oder da geht's wahrscheinlich nur um diese Modifikationsslots. Und die Anzahl wahrscheinlich. Und ja gut, da steht Effekte, da hat's noch nix. Ist wahrscheinlich halt noch zu früh im Game. Aber gut, ah ja, da steht's eh, Effekte. Das ist wahrscheinlich Resistenz gegen Feuer, Frost, Blitz, whatever. Stealth wahrscheinlich, das ist Speerattacke, keine Ahnung, steht da irgendwas dabei? Ich hab keine Ahnung. Ja, ist egal. Gratis Probenkiste. Gratis Probenkiste, Kiste, Kiste, Kiste. Nimm ich. Verkaufen, kann man da eigentlich auch irgendwas verkaufen? Läuferherz, selten. Verwendung, Geschäfte mit Händlern, Verkauf gegen Metallscherben. Seh ich da irgendwie was Modifikatoren sind? Oder kann ich das einfach verkaufen, das Zeug? Also nicht, ob ich das halt quasi in so Modifikatoren-Slots einstecken kann. Gut, werden wir außerfinden. Bis dahin, verkauft den Schund. Na ja, gut. Dann haben wir fertig. Ja. Das scheint dir perfekt zu passen. Danke, Teb. So etwas habe ich noch nie besessen. Ach, es ist deins. Ich würde meinen, es schützt dich etwas besser als das, was du anhattest. Jede Kluft hat eigene Vorteile. Man muss immer abwägen. Na gut, ich will dich nicht aufhalten. Geh zur Hütte der Stammmütter, wenn du Tirsa suchst. Du wirst sie leicht erkennen. Ein großes Holzhaus mit einer wütenden Menge davor. Tirsa sagte etwas über fremde Stammesgesandte. Deshalb ist die Menge ja wütend. Carja, die nach Jahren erstmals wieder im Heiligen Land sind. Es werden wohl Tomaten fliegen oder Steine. Hoffentlich keine Speere. Was auch kommt, du solltest dich ducken. Der Krause schreibt, nur verkaufen, wo nur da steht, Verkauf gegen Metallscherben. Okay, ja, dann passt's eh. Aber ich hab eh gesehen, das ist ein extra Tab für diese Modifikatoren-Dinger. Die kann man auch verkaufen, aber das tu ich jetzt am Anfang einmal noch nicht. Begib dich zur Hütte der Stammmütter. Alles klar, haben wir jetzt ein neues Kommando. Bin ein bisschen verwirrt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ist eh nicht gescheit. Was ist das? Muss ich da hin? Nein, da rauf muss ich. Was mach ich hier, Alter? Steh auf und lauf davon, Alter. Oh, schön. Oh, das ist wirklich schön. Jetzt ist aber wieder zwei, geh dran auf! Nein. Gehen wir weiter. Komm da runter! Wer ist denn da oben schon wieder? Du bist schon betrunken. Musst du auch noch auf Häuser klettern? Er ist bummvoll und hockt am Kiwi um. Anderen nicht aufs Dach steigen, was? Was? Meine Damen und Herren, Volksfest. Oh, das könnte dir so passen, was? Dass ich runterfalle. Ich will, dass du da runterkletterst. Du willst, dass ich nie meinen Spaß habe. Gut, bleib doch die ganze Nacht auf dem Dach. Ja, mach ich. Wer klettert besser als ich? Bitte fall runter, bitte, bitte speib runter oder fall runter, irgend sowas. Was tut er denn da oben? Erinnert ihr euch an den Kerl, der letztes Jahr besoffen nackt ums Feuer I proudly present to you Veranstaltungsvollster. Guter Mann. Jetzt hört genau zu. Denn ihr müsst diese Geschichte erzählen, wenn ich nicht mehr bin. Okay, weiter der Geschichte, okay. Ain't nobody got time for that. Alles Leben von der Urmutter. Metallscherben, klar, da schnell aus der Kiste raus, wie man immer die kennt. Hey Leute, hier drüben. Hey, wer bist du? Oh, das ist der Händler. Karst? Was machst du hier? Ja, das kriegt mit Sicherheit keiner mit. Tu so, als ob du mich nicht kennst. Ja, wir stehen mal als Einzige da umeinander. Mit Ausgestoßenen zu handeln ist verboten, weißt du noch? Wie könnte ich's vergessen? Wie großzügig, dass du jetzt mit mir sprichst. Sei doch nicht so. Du weißt, dass ich dich bei der Erprobung anfeuern werde. Einige werden ganz schön blöd gucken, wenn du das gewinnst. Und wenn du noch irgendetwas brauchst, bin ich dein Mann. Nun bist du gekommen, verabschieden. Verabschieden. Deine Scherben sind immer gern gesehen. Scherben, Scherben, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Scherben, Alter. Gekommen, um sich zu entschuldigen? So, da sind wir. Ich werde Ihnen diese Chance sicher Bin jetzt gespannt. Segnen wir die Erprobung. Doch zunächst heißen wir Gäste willkommen. Seit 2 Jahren herrscht jetzt Frieden mit den Carja. Wir sollten die Handelsbeziehungen zu Meridian wieder aufbauen. Diese Gesandten kamen zu uns unter dem Banner des Friedens. Frieden? Welcher Frieden? Eine Verkündigung von Dankbarkeit. Mörder und Versklaver! Mörder und Versklaver! Hey, hey! Erleuchtet, haltet! Lasst das sein! Nora-Gläubige, lasst das sein! Ich bin Oseram, kein Carja. Also sag ich's ganz offen. Der 13. Sonnenkönig war ein Mörder. Das stimmt. Ein Tyrann und ein Monster. Überfiel meinen Stamm für Blutopfer, so wie euren. Sie raubten meine Schwester. Ich hasste die Carja. Doch der 13. König ist tot. Seit 2 Jahren. Wer tötete ihn? Der 14. Ja. Nicht, weil er an die Macht wollte, sondern weil jemand dem Unrecht seines Vaters ein Ende setzen musste. Ja! Die Nachricht, die dieser Priester verlesen will, ist eine Entschuldigung. Aus dem Munde des 14. Königs. Also bitte. Könnt ihr ihm nicht zuhören? Der schaut aus wie Kasperl, dem tät ich aa net zuhören. Dankeschön. Eine Verkündigung der Dankbarkeit. Gleich nochmal geworfen. Geschrieben von Sonnenkönig Avad, 14. Erleuchtetheit der strahlenden Linie. Lassen Sie mir den ungläubigen Carja doch nicht das Fest verderben. Was sollten sie denn auch anstellen? Vermutlich ein Fokus oder ein anderes Gerät mit einer sicheren Netzwerkverbindung. Alle tun so, als wären die verfluchten Carja unsere Ehrengäste. Er trägt einen Fokus. Genau wie meiner. Es ist eine Göttin. Der Olin. Du bist der Einzige, bei dem ich je einen Fokus gesehen habe. Wo hast du ihn her? Was? Eine Nora hat so etwas an? Das kann nicht sein. Deinem Stamm sind die alten Orte verboten. Wer sagt, dass ich genauso bin? Tja, niemand, schätze ich. Wenn du in den Ruinen der Metallwelt stöbern gehst. Ah! Was ist los? Tut mir leid. Fehlfunktion. Olin, du suchst dir neue Freunde, was? Ich komme wieder. Warte! Nein, wir reden später. Ich muss los. Wow. Na, Brudi muss los. Der Kater ist schlimmer, als ich dachte. Er hat a schlechte Synchro. A ganz a schlechte. Du hast ja denselben Klunker wie Olin hinterm Ohr. Wann sind die denn modern geworden? Sein Name ist Olin? Wer ist er? Und wo hat er so etwas her? Ach, er ist nur ein Wühler mit einflussreichen Freunden. Entweder sucht er nach Artefakten oder er trinkt und macht Glücksspiele. Ach, den Klunker hat er wohl irgendwo ausgegraben. Nur ein altes Juwel, das er sich gerne ansteckt. Und nichts für ungut. Dir steht er toll. Was für eine Rede. Was für eine Rede. Ich dachte, dein Freund würde in faulen Tomaten ertrinken. Aber du hast sie alle beruhigt. Danke. Ich wusste nicht, ob es klappt. Die Nora verübeln den Carja die roten Raubzüge. Und das ist kein Wunder. Oh, schöne Rüstung, Olin. Ich sollte zur Segnung gehen. Ich sollte jetzt zur Segnung gehen. Ja. Hör mal, es geht mich ja nichts an, aber du gehörst doch einfach nicht in dieses öde Kaff. Ich meine, du bist klug, du hast einiges drauf und ich meine, sieh dich an. Woher soll er denn das wissen? Wovon redest du da? Das weißt du genau. Wenn du mal in Meridian bist, komm vorbei. Ich zeig dir alles und stelle dich vor. Das wird ein neues Leben für dich. Ich stelle dich sogar meiner Schwester vor. Sie hat noch mehr Verbindungen als ich. Ich dachte, der Sonnenkönig hätte sie entführt und geopfert. Ha! Entführt? Ja. Getötet? Nein. Ein paar Carja können Ersa nichts anhaben. Sie entkam und ist jetzt Hauptmann der gesamten Garde. Eine tolle Geschichte. Vielleicht erzähle ich sie dir mal bei einem Drink. Flirtet der grad oder was wird das? Ich muss jetzt auch zu dieser Segnung. Geh weg, du Spacken! Also bis demnächst, vielleicht. Ja, wohl eher nicht vielleicht. Hau ab! Komischer, komischer, komischer Dude. Was passiert denn eigentlich, wenn ich dem einen Feuerpfeil in den Arsch schieß? Gekommen, um sich zu entschuldigen. Begib dich zur Segnungszeremonie. Wo ist denn die? Die wieder oben, Kruzifix. Die rennen die ganze Zeit umeinander wie Närrische. Es ist an der Göttin, über die Carja Wie Närrische rennen die umeinander. 60 Schritte nach rechts. Oh. Wir beginnen mit dem Segen, wenn alle Aspiranten da sind. Bin da. Bin wahrscheinlich 5 Minuten zu spät. Entschuldigung. Entschuldigung. Aloy, dein Platz ist gleich hier. Das da ist dein Gebetslicht. Es ist mein Geschenk. Pff, Blasphemie. Schwestern. Das ist das Arschloch, oder? Das war das junge Arschloch, dem wo ich einen Stein ins Gesicht werfen wollt. Steht ein Gebetslicht, das eure Mutter gemacht hat. Ihr zu Ehren entzündet es nun. Für Rost, für meine Mutter, für mich selbst. Für Rost! Rost zu Ehren. Press F für Rost! Weil er so viel für mich getan hat. Urmutter, höre unser Gebet. Was ist ein Kind, wenn nicht Ausdruck mütterlicher Hoffnung? Eine leuchtende Flamme, die weit hinaufsteigt, frei schwebend im Wind. Ein Licht am Himmel, bis es endlich verglüht. So wird das Band unserer Liebe weiter von Hand zu Hand gereicht. Das war jetzt net mein Aufnahmeritual, das war aber Level 9000 Hard Level. Rede mit Olin! Olin! Da ist schon wieder der Spacken. Wo ist der andere Spacken? Wo ist der Blonde? Wo ist der blonde Ziege? Da ist er! Nimm deinen Feuerpfeil in den Arsch, schießt, du Hurensohn! Huren! Zu weit gegangen. Meine, was, ey, nein, lieber nicht. Lieber nicht, lieber nicht. Wo ist jetzt der Olin? Olin! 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 Ach, so vielleicht, geh weg! Geh weg! Geh weg! Hallo! Geht's nicht weg dann? Hallo, so, jetzt. Hallo, Olin. Du kennst meinen Namen? Ah, du weißt ihn von Erend. Warum hast du dich vorhin so komisch benommen? Muss dieses Fest sein? Ich mag wirklich keine Menschenmengen. Vielleicht sollte ich einfach... Weich mir nicht dauernd aus. Schon gut, ganz ruhig. Was willst du wissen? Wo hat er seinen Fokus gefunden, das kleine Gerät am Öhrchen? Außer mir hat niemand einen Fokus. Wo genau hast du ihn her? In einer Ruine nördlich des Lands, das wir Oseram unser Anrecht nennen. Dort oben gibt es sehr viel Metall, Stahlriesen, teils unter der Erde begraben, vergessene Höhlen, die die Alten in den Fels gebohrt haben. Deine Augen leuchten. Ich hab meinen Fokus aus genau so einer Höhle. Aus einer Ruine der Alten. Wenn du auch stöbern warst, weißt du so viel wie ich darüber. Frag diese Orte nach Antworten, nicht mich. Wer bist du? Was machst du hier, Olin? Was machst du im Nora-Land? Erend brauchte einen Expeditionsführer und einen Kumpel zum Trinken, sonst nichts. Jemanden, der auf den Priester aufpasst. Wenn das hier vorbei ist, geht's zurück in die Ruinen, auf der Suche nach Schrott oder nach Schmuck zum Verkaufen. Du bist also Forscher? Ich bin nur ein Fremder, Mädchen. Man muss seine Scherben verdienen. Ich verdiene meine eben als Diener des Königshofs. Das ist alles. Als wir vorhin sprachen, hast du gezuckt und ausgesehen, als ob dir was wehtut oder Angst macht. Hat dein Fokus dir etwas gezeigt? Er hat mir gar nichts gezeigt. Wie gesagt, eine Fehlfunktion. Das passiert ständig. Ja, suspicious. Warum lügst du mich an? Ja, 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 ja. Du bist ein schlechter Lügner. Bezichtigst du alle neuen Bekannten der Lüge? Ja. Nur die, die mir nicht die Wahrheit sagen. Feuer und Spucke. Ich bin von einfacher Natur und habe nichts zu verbergen. Wenn du mir nicht glaubst, ist das dein Problem, nicht meins. Deswegen wird er grantig. Ja, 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 ja. Ich hätte mir mehr von dir erwartet, Olin. Ich verstehe das nicht. Wir haben beide dieses Gerät, aber du willst überhaupt nicht mit mir reden. Ich suche hier auch keine Freunde, Mädchen. Den Ärger brauche ich nicht. Ich bin es gewohnt, gemieden zu werden. Ich dachte, du bist anders. Ist nichts Persönliches. Ganz sicher nicht. Du solltest heute Abend mal Spaß haben. Großer Tag morgen. Was ist für eine Geste? Man sollte jeden Tag genießen. Schade, dass dieser Musikant vom letzten Mal nicht Da ist sogar sie genervt von der Ansage. Ja. So, betritt die Jägerhütte. Wo ist die Jägerhütte? Wo ist die Jägerhütte? Ist das da hinten die Jägerhütte? Ich weiß nicht, kann man da oben springen? Nein, lieber nicht. Lieber nicht. Geht's auf d'Seiten. Vielleicht sorgt die Ausgestoßene für eine Überraschung. Immerhin hat Rost sie trainiert. Grüßen, grüßen noch einmal. An der Erprobung darf jeder teilnehmen. Viel Spaß, Kleine. Reißt ma runner, reißt ma runner. Weiter geht's. Oh, er tut sauber abtanzen. Bissel abtanzen. Bissel abtanzen. So, passt, hätten wir das auch erledigt. Los geht's. Oh, speichern. Speichern! Und nächste Cutscene. Ich sag schon, das ist sehr, sehr viel Cutscene. Aber das ist in Ordnung. Ist in Ordnung. Mutterloses Gör. Weil diese Arschlöcher überall. Wie bitte? Geh ins Bett, Ausgestoßene, und träum vom Sieg bei der Erprobung. Näher wirst du da nicht rankommen. Oh, das ist das Bettenhaus? Mit dir als Wache? Dachte ich, es wäre die Latrine. Deine Anwesenheit hier ist. Very nice. Very nice. Gute Antwort. Besuch aus der Wildnis. Das mutterlose Kind. Oh Gott, er schon wieder. Ich sehe, du hast noch die Narbe von dem Stein, den ich auf dich geworfen habe. Eine schöne Erinnerung. Du kannst ein echter Faulzahn sein, Bast. Lass es sein. Ein Faulzahn? Die Faulzahn ist die kleine Schwester von Hurensohn offensichtlich. Wir werden sie wohl alle durchprobieren müssen. Was ist los, Ausgestoßene? Schon wieder. Der war jetzt mit ihm. Brauchst du meine Erlaubnis, um mit Waren Nora zu sprechen? Weißt, ich kann da einfach mit meinem Pfeil in dei Buberl-Gesicht schießen. Du kleidest dich sogar wie echte Nora. Wie ein Schwein in einem Bärenfell. Das habe ich also hier zu erwarten, was? Das hast du überall zu erwarten, Ausgestoßene. Dein Platz ist die Wildnis, nicht Mutterherz. Und er ist ganz sicher nicht die Erprobung. Du hast Angst, du tust mir leid. Na, ich werde gewinnen. Du hast Angst! Du spürst es. Du weißt jetzt schon, dass du verlierst. Ha! Ich habe mein Leben lang dafür trainiert. Ich habe keine Angst vor dir. Ich habe vor gar nichts Angst. Ja, ja, bla bla. Wirklich? Selbstvertrauen ist still. Du nicht. Ich denke oft an den Tag deiner Narbe zurück. Weise Worte. Was für eine schöne Erinnerung. Weise Worte. Selbstvertrauen ist still. Vergiss sie nie. Wenn Rost meinen Stein nicht abgelenkt hätte, wärst du jetzt einäugig. Aber ich schätze, den Teil der Geschichte lässt du dann immer weg, oder? Ich habe dich gebrandmarkt für deine Schande. Du hast es nur geschafft, mich stärker zu machen. Warte nur. Du wirst schon sehen. Ja, klar. Du langweilst mich. Zeit für Bast, ins Bett zu gehen. Du wirst morgen überrascht sein, Ausgestoßene. Nicht ich. Wirst du endlich den Mund halten? Das wäre überraschend. So ein Arschloch! Ja, aber so stellt man unsympathische Charaktere dar. Oh, wer ist er? Na, sie, reden. Vala. Hast du gut gemacht mit Bast. Das sollte ihn ruhig stellen. Zumindest bis morgen. Ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Ich bin Aloy. Oh, ich weiß, wer du bist. Die Konkurrenz. Die anderen, sie schaffen die Erprobung. Die meisten. Aber gewinnen wird entweder Bast, du oder ich. Vala. Sehr erfreut, Vala. Du hast recht. Ich werde morgen gewinnen. Man soll den Sieg erst feiern, wenn er sicher ist, Mädchen. Hab ich von meiner Mutter. Tja, ich hab keine. Und jetzt entschuldige mich, ich lege mich schlafen. Ich will doch ausgeruht sein, wenn ich dir morgen zeige, wo's lang geht. Dein Bett steht da, wenn du es willst. Okay. Danke. Also, ich hab kein Stockbett. Das ist aber nett. So, dein erster Tag in Mutterherz. Wie findest du's? Du schläfst in einer unserer Nora-Hütten. Nicht sehr privat. Ich hasse es. Zu weich. Nicht schlecht. Bin unentschlossen. Zu weich. Zu viele Annehmlichkeiten. finde ich. Das muss ja nicht schlecht sein. Sie machen dich schwach. Du klingst wie meine Mutter. Du kannst immer noch in die Wildnis zurück, wenn es sein muss. Aber einstweilen ruh dich aus. Gemeinschaftsunterkunft. Net mol in Ruh schleidern kommen. Vor allem sie. Ruiniert den Moment. Das sind wirklich, wirklich ansehnliche Dialoge, brauchbare Dialoge und gute Cutscenes. Sin ein bissel viel, muss man auch sagen, aber das ist schon in Ordnung, das ist schon in Ordnung. Es werden jetzt kommen wahrscheinlich ganz viel Kraxeln und Schießen und Zeug und Glück. Musik is on point, Soundtrack is super. Er ist ein bissel übermotiviert, fällt jetzt dann ab und stirbt und sie rettet ihn. Wetten? Wetten? Und damit gewinnt's. Krieger, macht euch bereit! Was muss ich tun, damit du verschwindest? Der hat jetzt noch schnell sein müssen, oder? Was? Das ist mein Körper. Ich weiß nicht so recht, was ich tun soll. Immer hier mit dem Ding. Ich weiß nicht, was ich tun muss, aber ich hau einfach alles zusammen. Falsche Richtung gesprungen! Aber bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was der Plan ist. Looten! Er schon wieder. Die Trophäe ist hin, Ausgestoßene. Du brauchst wohl eine neue. Muss ich einen looten? Na und? Dann hauen wir erst alle zusammen und dann nehmen wir mit. So, wo muss ich jetzt hin? Erhalte Lohe. Erbeute eine zweite Trophäe. Schneller, na los! Ja, hab ich. Und jetzt? Ich muss sie einholen. Oh, jetzt müssen wir die anderen einholen. Da müssen wir schicken auch noch. Looten! Schneller! Schneller, lauf! Kann ich eigentlich laufen und gleichzeitig craften? Ja. Sehr schön. Ich muss sie einholen. Ja, wir sind schon unterwegs. Sind wir schon unterwegs. Ganz ruhig. Bringt es einfach zu Ende. Alle bis auf eine. Kommt die Ausgestoßene? Wieder hinter mir! Hier mit deinem Scheiß, ey! Du bist die Letzte. Kannst von hier aus auch laufen. Mei, halt doch da nochmal dein Maul, du gehst mir voll auf den Sack. Bast wird gewinnen oder Vala. Du wirst zur Kriegerin, wenn du zum Ziel gelangst. Oh, warte, das ist ein alter Pfad. Dort sind zwei gestorben. Er fällt auseinander. Bla, bla, bla. Besser Letzte sein, als zu sterben. Ho, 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 ho! Bei der Urmutter, ist sie irre? Ding, ich möcht Sie bringt sich noch um. Spiel des du mit gesehen hast und gleichzeitig einen Chat bei 1000 Leuten lesen. Es wird nicht leichter. 5 Minuten, geh wieder, dann schneidst der Puls. Du bist verrückt, wenn du da lang gehst. Das war's. Jetzt geht's nur noch vorwärts. Bleib jetzt da stehen. Da! Ich muss aufholen. Kehr einfach um und klettere zurück. Wer führt? Ich sehe nichts! Bast! Und Vala ist direkt dahinter. Ja, easy, Alter. Jetzt mach schon. Schneller! Nicht nachlassen! Oh, ich muss weitermachen. Die Ausgestoßene! Zum alten Pfad? Ist sie irre? Gut, ich hol auf. Geht ihm schon. Die Ausgestoßene holt auf! Die Aufgestoßene? Wie ist sie da rausgekommen? Die Aufgestoßene vor allem. Okay, der Move ist neu. Beeilung, weiter so. Der Move ist neu. Der Move ist neu. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Ist ja, glaub ich, auch immer noch so ein bissel Tutorial. Sie hatten einen Stamm, aber ich hatte die Wildnis. Präzision. Nicht genug. Los, sei perfekt. Ja, jetzt chill, kriegen wir schon. Bissel kraxeln. Bissel Tomb Raider mehr. Oh, jetzt haben wir bei denen vier, oder? Was ist denn das für ein krasser Scheiß schon wieder? Kriegen wir, kriegen wir, kriegen wir. Los, jetzt, komm jetzt, du schaffst es. Kann man das überhaupt verkacken? Sie werden mich nicht schlagen. Das war kein Sieg! Sie hat geschummelt! Eine Ausgestoßene gewinnt die Erprobung? Niemals. Mi, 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 mi. Offensichtlich ja doch. Denn sie ist jetzt eine Kriegerin. Du hast's geschafft. Wie ihr alle, wenn ihr eure Trophäen auf den Altar legt. Doch es ist Aloy, einst ausgestoßen, jetzt Kriegerin, die gesiegt hat. Haltet sie fest, bis die anderen da sind. Wir müssen hier weg. Das ist der Ausweg. Aber nicht, wenn sie auf uns schießen. Tote können nicht schießen. Lenk sie ab. Ich finde einen Weg. Machst du mit? Hashtag Lieblingsnachbar. Ab in den Chat. Dann mal los. Jetzt. Erledige die Angreifer. Wieder, Entschuldigung. Es sind zu viele. Wir haben keine Chance. Stirbt der, oder? So darf es nicht enden. Ich weiß jetzt nicht, was ich tun soll. Wir schaffen das nicht. Muss ich laufen. Oh, Mutter, hilf uns. Zero Depth. Zero Depth. Müssen wir durchlaufen. Kämpfen ist nicht. Was ist jetzt? Es sind zu viele. Wir haben keine Chance. Wir schaffen das nicht. Oh, Mutter, hilf uns. Erledigt sie! Tötet die Eindringlinge! Sie sind zu stark! Wir können... Guck mal, ich muss laufen. Schnell! Muss man doch drauf schießen. Lauft rüber zum Seil! Warum hat er eine Maske auf? Und ich bin der Redhead. Suspicious. Tötet sie alle! Keine Zeugen, keine Überlebenden. Ja, die anderen scheißen sich wieder ins Hoserl. Ja, ja. Bla, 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 hier den ganzen Tag, bla, bla, bla. Dann kommt der erste Pfeil, Hosegack. Hosegack! Gebt nicht auf! Was ist hier? Oh, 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 oh. Oh nein, da sind noch mehr! Ich muss Headshots verteilen! Da kommen noch mehr! Wie viele sind das? Und jetzt rein da und... Es kommen immer mehr. Hey, er kann kämpfen! Kann man die looten? Let me loot! Okay. Ah! Ah! Es sind zu viele! Ja! Erledige die Angreifer, ja, Mama. Wir schaffen das nicht! Urmutter, hilf uns! Ich seh nix! Vernichtet die Schänder! Schänder! Ich bin der Schänder! Mein Name Schänder ist wieder online. Vernichtet die Schänder! Sie sind zu stark! Wir können sie nicht aufhalten! Wie kommen da jetzt noch? Erledigt sie! To battle! Ich seh da nur Headshots. Jetzt! Runter, solange es noch geht! Zwirbel, Zwirbel. Komm zurück! Maschinengewehr! Wieso hab ich kein Maschinengewehr? Okay! Vala! Nein! Um den ist nicht schuld. Der Rotschopf stirbt jetzt! Alle! Vorwärts! Oh, oh. Dringende Beachtung. Was hab ich da für komische Pfeile? Verliert sie ja nicht! Das Flammenhaar ausschalten! Ja, ist gut. Ja, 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 tut das weg! Ich weiß nicht so recht, was wir mit dem da tun sollen. Das haut so nicht hin. Kinder, das haut so nicht hin. Hört der einmal auf zum Schießen, oder? Die Feierpfeile machen kein Headshot-Damage. Hab ich nicht gewusst, ich hab gemeint, die Feuerpfeile machen auch Headshot-Schaden, dabei tun sie gar nix. Hab ich nicht gesehen, hab ich nicht gewusst. Weil ich kann nicht schießen und Headshots austeilen und gleichzeitig den Chat lesen. Das geht nicht. Entweder bin ich Pro-Gamer oder Pro-Reader. Oh, oh. Oh, leck, ist dieser Bracker. Angesicht zur Sonne, Kind. Mister Rust! Ich warne dich. Nein! Verbrenne alles. Dann zu deiner Aufgabe. Wie du befiehlst. Fick dich doch dann! Aloy! Aloy. Und ich hat schon Cut im Hals, schau hin. Überlebe. Jetzt schmeißt er's runner, oder? Find ich nicht gut. Sie stirbt. Press Triple F für Mister Rost. Guter Mann. Dass sie dort ist, ist Blasphemie! Sie muss zu ihrer Mutter. Aloy, es tut mir leid. Kehr dein Gesicht zur Sonne, Kind. Rost. Triple F Nightbot sagt nein. Muss ich vielleicht mal whitelisten, das F und das Triple F. Ja, schad. War ein cooler Charakter. Gut, sehr gut aufgebaut, dass man mag, sympathisch und so weiter. Und dann war klar, dass er stirbt. Irgendwie war's klar. Ja, aber jetzt war der Fokus ist weg. Raus. Ich brauch den Fokus. Nein. Ja, chill halt erst einmal einen Tag oder so. Rost hat mich gerettet. Er muss mich gefunden haben, bevor der Blutverlust zu groß war. Aber warum ist niemand hier? Warum ist niemand hier? Wo bin ich? Suche nach deinem Fokus. Da gern speichern. Sogar hier. Meine Sachen, gut. Und wo ist mein Fokus? Oh, hier, okay. Das war jetzt nicht sonderlich schwierig. Was? Bin ich etwa am Heiligen Berg? Aber nur Stammmütter dürfen ihn betreten. Ich Ah, da is wieder so. Meinen Bogen nirgends. Da is wieder so a Dier. Diesen kaputten Fokus, den ich diesem Mörder abgenommen habe. Da hammer was. Gesicherte Eindämmungsluke. Bunkertür. Bunkertür. Aber irgendwo muss der Schlüssel da dazu sein. Schau mal. Ich muss weiter suchen. Schauen wir mal. Nicht, dass er noch einfach offen ist. Ich mein, die Türen automatisch zu, wo so ein Schloss drauf. Ich empfange eine Art Signal. Okay, die, die ganz rot sind, sind vielleicht zu. Das sieht hier wie die Ruinen aus, in die ich als Kind gefallen bin. Ja, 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 ja. Die Nora haben diesen Ort nicht erbaut. Es waren die Alten. Aber warum? Schauen wir mal. Oh mein Gott, umeinander schleichen, ob wir da was finden. Oh. Loot! Energiezelle. Eine Art Energiezelle. Wozu die wohl gut ist? Neue Nebenquest. Wir haben keine Zeit für Nebenquest. Ain't nobody got time for that. Was ist so? Titan-Metalegierung, Zugriff nach Generkennung per Identiscan. Ja, das hilft mir alles irgendwie gar nichts. Der Questmarker zeigt da hinten. Probieren wir's einmal da. Nicht wieder falsch verstehen, Nebenquests sind wichtig, das ist mir schon klar. Aber ich darf mich gern auf die Hauptstory konzentrieren. Da muss irgendwas sein, aber was soll da sein? Da, mit meinen anderen Sachen. Ah. Mein Gear, Alter! Die Energiezelle ist später wichtig, schreibt sie. Gut, dass wir's gefunden haben. Alle Kommandanten, Ausgrabungen stoppen und sofort zum Missionspunkt. Vermeidet Kontakt zu den Nora-Wilden. Doch wenn man euch sieht, tötet die Zeugen. Bild der Zielperson im Anhang. Versagt nicht. Wer sind denn sie eigentlich genau? Einfach ein verfeindeter Stamm oder wie verstehe ich das? Zielperson. Wer sagt, dass ich genauso bin? Sie sahen mich durch Olins Fokus. Der Olin ist ein Verräter! Wie ist das möglich? Böser Olin! Dann Beeilung, ich komme jetzt. Warte auf Identiscan. Ihr dürft nicht länger auf Ted hören. Hört endlich auf mich. Wo kommt es her? Von wann? Bist du meine Mutter? Ist das die Mami? Aber warum möchte Mami sie eliminieren? Ich soll sterben, weil ich aussehe wie du. Aloy, du bist wach? Du hast mich hergebracht. Schnell, du musst mir folgen. Wohin? Zu dem Ort, an dem du geboren wurdest. Heißt das, ich wurde hier geboren? Im Berg? Es ist besser, es zu zeigen. Gott, was kommt denn jetzt, Alter? Ja, alte Frau, komm. Los, los. Theresa, glaub ich, heißt's. Therese! Therese, ein wenig schneller, komm, komm, auf geht's! Haben wir nicht den ganzen Tag Zeit? Und bei seiner Mutter zu sterben ist heilig. Lansra wollte es nicht, aber Jessa stimmt mir zu. Wer sind Lansra und Jessra und was? Werde ich sie sehen? Es ist kompliziert. Bitte komm einfach mit. Okay, jetzt wird's nochmal schnell spannend. Das interessiert mich jetzt schon ein wenig, was da so. Da ist sehr viel Story und Lore in einem aus dem Nix irgendwie gekommen jetzt da grad. Was ist jetzt da? Geht's hier? So, muss ich schmatzen. Ähnelt meine Mutter mir. Bis auf die Haare. Das sollte unmöglich sein. Deine Mutter ist keine Frau, Aloy. Der Berg ist deine Mutter. Ich. Was? Was meinst du denn damit? Komm. Dein Mom is a Berg. Was ist das hier? Die große Kammer, in der die Urmutter den Metallteufel vernichtete und dich gebar. Das heißt, ich bin ein Mensch-Maschinen-Hybrid. Das Erprobungsmassaker war erst der furchtbare Anfang. Unser Kriegstrupp, der hinter den Mördern her war, wurde überfallen und abgeschlachtet. Was hat das mit meinem Geburtsort zu tun? Nun, ich hoffe, alles. Und hier haben wir dich gefunden. Du hast geschrien. Wir sahen nach und da warst du. Ich lag da einfach? Ja. Meinst, ich kam durch diese Tür? Daran habe ich immer fest geglaubt, dass du dem Leib des Bergs entsprungen bist. Es war ein Geschenk der Urmutter selbst. Doch andere, wie Lansra, sahen dahinter vielmehr eine dunkle Macht. Kein Geschenk, einen Fluch. Aber das ist keine Göttin. Aloy! Das ist eine Tür. Mit Leuten dahinter. Meine Mutter? Oh. Identiscan wird durchgeführt. Die Göttin spricht. Wie die Frau, die ich sah. Fehler. Alpha Registry beschädigt. Identität nicht bestätigt. Zutritt verweigert. Nein. Nein. Bitte. Bitte. Sie hat's schon net leicht, gell? Aloy, die Urmutter sprach mit dir, als ob sie dich kennt. Hast du nicht zugehört? Sie hat mich nicht erkannt. Wegen der Verderbnis. Das waren ihre Worte. Also, wenn du die Verderbnis heilst, wird sie dich erkennen. Und wie sollte das gehen? Du hattest Visionen von einer Frau mit kurzem Haar? Ja. Die Mörder wollten mich, weil ich wie sie aussehe. Aber sie sind unüberwindlich. Haben wir denn keine andere Spur? Olin. Er war einer der Fremden. Am Tag vor der Erprobung. Die Mörder sahen mich durch ihn. Er lebt in Meridian. Dann musst du das Heilige Land verlassen. Ich war immer eine Ausgestoßene. Warum nicht auch Verbannte? Psst, es geht auch anders. Komm, dann machen wir es so. Oh Gott, ich seh mich schon in das Spiel einsuchteln wie ein Behinderter. Nach dem Massaker bei der Erprobung schickten wir einen großen Kriegstrupp nach den Mördern aus. Mehr als die Hälfte starben. Folge Tessa aus dem Berg heraus. Die kannt aber aa en Meter schneller gehen, die Alte. Die Mörder kämpfen nicht allein. Auf irgendeine Art beherrschen sie die Maschinen, verderben sie, machen sie verrückt. Die Mörder sind geflohen? Ja. Und jetzt fällt meinen Mitstammüttern nur noch ein, die Hymne der Buße zu singen und die Urmutter um Gnade zu bitten. Als ob sie nicht will, dass wir uns selbst helfen. Ja, aber Betten hilft keinem weiter. Und was ist dein Plan? Dies hier. Kann man eigentlich gehen? Dies hier ist mein Plan. Dir deinen Geburtsort zu zeigen, damit du deinem muttergegebenen Schicksal folgen kannst. Die anderen Stammmütter warten auf uns. Lasst mich reden. Ist es getan? Ja. Sie weiß es. Schwestern, die Göttin hat zu Aloy gesprochen. Sie soll die Verderbnis heilen. Ha! Und wie soll sie es machen? Was ist Verderbnis? Sie muss dazu unser heiliges Land verlassen. Als Sucherin? Wenn die Göttin es so will, muss es sein. Ihr nennt dieses Ding eine Sucherin? Schwester! Ich bitte dich, Lansra. Sei vernünftig. Das wird eure Sünde, nicht meine. Schickt sie suchen, auf dass wir sie nie wiedersehen. Aloy, bei der heiligen Gnade der Göttin weihen wir dich hiermit zur Sucherin des Nora-Stammes. Nichts steht deiner heiligen Aufgabe jetzt im Weg. Die schaut einmal ein wenig dicklich aus und mal ein wenig gar nicht mehr und ist ein wenig komisch. Ich bereite die Hymne vor. Wir alle hoffen auf dich. Tirsa, was ist ein Sucher? Du. Und hier ist dein Zeichen. In Zeiten der Not können die Erzmütter einen Sucher weihen, einen würdigen Krieger, der große Ziele erreichen soll. Wo auch immer diese Ziele ihn hinführen. Auch außerhalb des Heiligen Landes? Ja. Und mit dem Recht, nachher wieder zurückzukehren. Oder wenn es notwendig wird. Ich kann überall hingehen. Andere Sucher, was kann ich noch tun? Die Mörder. Finden wir mal noch ein bissel was raus. Du sagtest, ein Nora-Kriegstrupp hat die Mörder verfolgt. Ja. Aber er wurde hinterrücks überfallen. Wenige konnten entkommen. Und zumeist schwer verwundet. Weißt du, wo die Mörder sind? Nein. Aber frag doch Varl, einen Krieger, der die Tore des Beckens bewacht. Er hat den Hinterhalt überlebt. Er weiß sicher mehr. Okay. Andere Sucher? Gab es schon andere Sucher? Es gab sie, aber wenige. Und die meisten von ihnen kehrten niemals zurück. Na toll. War Rost ein Sucher? Nein, ein Sucher nicht. Was hältst du vor mir geheim? Jetzt ist nicht die Zeit, Aloy. Vielleicht ein andermal. Wer ist, das tät mich sowieso generell interessieren, wer ist denn der Rost überhaupt? Warum, weshalb ist er Ausgestoßener und überhaupt und überhaupt? Fragen über Fragen, ich hab so viele Fragen! Was kann ich noch tun? So viele mussten leiden. Kann ich etwas tun, um zu helfen? Am wichtigsten ist, dass du den Zweck erfüllst, den die Urmutter für dich vorgesehen hat. Du weißt doch auch nicht, was das bedeuten soll. Dann finde es heraus. Wenn du jedoch erkennen solltest, dass es Teil des Zwecks ist, dem Stamm zu helfen, dann tu das bitte. Zweifellos sind überall im ganzen Becken Leute in Not. Nebenquests wahrscheinlich. Ja, verstehe. Rost, Fragezeichen. Was ist mit Rosts Leiche passiert? Es war leider nur sehr wenig von ihm übrig. Aber was da war, begruben wir dort, wo er dich großzog. Mit Blumen auf dem Grab. Danke. Ich kann also überall hin. Ohne Einschränkung. Sogar an verbotene Orte, wie die verdorbenen Lande fern der Urmutter. Oder die Ruinen der Metallwelt. Gut. Verdorbene Lande? Warum nennt ihr die Lande jenseits des Noralands verdorben? Muss man das fragen? Unser Land ist heilig. Wir leben im Blick der einen Göttin, der Urmutter, der Quelle allen Lebens. Jenseits ihres Blicks liegt ein weites, verlorenes Land, spirituell unrein. Deshalb ist es uns verboten, dorthin zu gehen. Aber der Suchersegen wird dich schützen. Der Suchersegen. Aha. Is des quasi a Abschnitt halt auf dere Karten da, wo diese Verderbnis auf dene Viecher. Ich mein, die Viecher schauen, es gibt ja diese netten Viecher und es gibt die besen Viecher und die besen Viecher sind quasi von der Verderbnis befallen, was nichts anderes ist wie ein Virus, der von diesen Mördertypen irgendwie herbeigezaubert worden ist oder so. Warum sind die Ruinen der Metallwelt verboten? Das sind schlechte Orte, Aloy. Dunkel und böse, wie die Kinder des Metalls, die sie bauten. Als sie die Urmutter umbringen wollten, löschte ihr Zorn ihre Städte aus, aber nicht ihre Sünden. Ihre uralte Bosheit haust in den Ruinen, um jeden zu verführen, der so dumm ist, hineinzugehen. Aber ich war in einer Ruine. Es sah fast wie im Innern der Urmutter aus. Das kann gar nicht sein. Es ist so. Dann ist das etwas, was ich nicht begreife. Du wirst die Wahrheit wohl herausfinden. Was mir da auch so aufgefallen ist bei der Frau, wo man jetzt sagt, wo diese DNA-Übereinstimmung dort gestanden ist mit 99,97 %, die ist ja ganz anders gekleidet. Die ist gar nicht so gekleidet wie diese Mördertypen oder wie sie mit diesem Stammding, sondern halt sehr normal. Das schaut für mich so aus, als wär das eine, so ein Kind des Metalls. So die Menschen aus der Vorzeit, die diese Technik und so weiter zur Verfügung gehabt haben. Und wenn meine Mutter, also ihr Mutter, eine aus dieser Zeit ist, ja, was weiß ich, wie das dann zusammenhängt, aber so. Fragen über Fragen! Ich sollte jetzt gehen. Mister Black Shadow! Zuerst musst du zu den Toren des Beckens gehen. Sprich mit Varl. Er zeigt dir den Weg nach Meridian. Les ich gleich. Wenn irgendein Nora dich aufhalten will, dann zeige, dass du eine Sucherin bist. Werde ich. Danke, Tirsa, für deine Hilfe. Die Urmutter segne und beschütze dich. Nora-Gläubige, wir wollen beginnen. Reinigt euer Herz. Sprich mit Resh, dem neuen Kriegsherrn. Bitten wir um Vergebung für die Sünden, die uns ins Elend gestürzt Aber nimmer heit. Jetzt gehen wir speichern, bis spätestens ihre Stimmen erheben, werden wir einstimmen. Ja, ich habe leicht übersehen, wann eigentlich der Stream gor sein soll. Ja, brauchen wir nicht diskutieren. Ist gut gemacht. Han ein bissel viel Cutscenes. Ich nehme an, dass... Sie ist ein Glück für den Stamm. Ach so, jetzt bin ich auf einmal ein Glück für den Stamm. Ihr scheiß Arschlöcher, eigentlich soll ich euch einen Feuerpfeil in den Arsch schieben. Kruzifix, Alter. Kruzifix, Alter. Leit, ja nicht spoilern, weil der Tom Black grad schreibt, er tät so gern spoilern, aber na, das macht alles kaputt. Korrekt. Wer das tut, auch an die Moderatoren, wenn irgendjemand meint, der muss da Troll spoilern, kommentarlos raus damit. Aber wo ist jetzt so das Feuer gewesen? Draußen, Lagerfeuer, da gehen wir hin. Aloy! Aloy! Teb? Der Urmutter sei Dank. Du bist am Leben. Ja, mit dem Teb reden wir noch schnell. Aber ich war nicht sicher, bis ich dich gerade sah. Schön, dass es dir gut geht. Du trägst sogar die Tunika, die ich genäht habe. Welche Ehre. Gerüchte das Tor, warum bist du hier? Ich muss jetzt gehen, Teb. Mach's gut, Aloy. Mit dem reden wir noch. Ich muss jetzt gehen. Tschüss dann. Ignorieren Sie. Setzt den Bericht fort. Vergiss die ungläubigen Mörder und ihren Stamm, wo auch immer sie herkommen. Wieso ist Maul nicht so? Ich muss speichern da draußen. Kennt ihr das wieder nicht, oder was? Spring halt da drüber, hab ich die Ehre. Geht das wieder nicht? Mann. Was ist so? Leute, sie wollten ihn stoppen. Ich muss durch das Tor. Dann muss ich mit ihm noch schmatzen. Und seit wann interessiert es mich, was ausgerechnet du musst? Seit ich eine Sucherin wurde. Seit ich eine Sucherin wurde. Öffne das Tor. Du? Sucherin? Sind Tirsa und Jezza jetzt verrückt? Nee, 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 vielleicht bist du einfach bloß Arschloch. Schlimm genug, dass du bei der Erprobung warst. Wenn du verletzt bist, bringen sie dich in den Heiligen Berg, um dich zu heilen? Kein Wunder, dass wir verflucht wurden und unsere Kinder zu Grabe tragen müssen. Schön, der Mister Lonely hat's verstanden. Ich dät so, nein, nein, dich kann man spoilern, wie man will, du hörst sowieso net zu, du Spinner. Korrekt. Is der nächste Grund, warum ich bei sichene Spieler im Chat gleich zwoimal net les. Oh, Hirn, du bist ein Niemand, pass auf, was du sagst. Du entehrst die Toten. Ja, du bist ein Niemand. Wenn du Tirsa und Jezza für Verräter hältst, warum gehst du nicht hin und sagst es ihnen? Oder sprichst du nur so auf, wenn keine Vorgesetzten da sind? Ich bin der Nora-Kriegsherr. Und ich bin eine Sucherin, also tu, was ich sag, und öffne das Tor. Je schneller du hier verschwindest, desto besser. Was war das? Und an den Bensky, man wird net Mod, indem man donatet. Ganz bestimmt net. Eher nur ganz im Gegenteil. Aber jetzt, jetzt gibt's wieder was zum Schlägern, oder was? Is schon wieder zum Schlägern. Was kommt denn jetzt für ein Viech? Der Dämon! Gebt Alarm! Oh, oh. Bei der Göttin, was macht er mit ihnen? Oh, oh. Er kontrolliert sie. Oh, oh. Macht euch bereit! Was hast du hergelockt, du mutterloser Fluch? Mein Gott, stich doch den Typen ab. Tötet sie, Krieger! Tötet sie alle! Krieger, macht euch bereit! Wir bekämpfen einen Fluch! Erst einmal einen Dämon! Urmutter, gib uns Kraft! Wieso kann ich das nicht looten? Alter, wer nimmt denn eigentlich so Objekte her? Was ist jetzt da? Da kommt er. Wer nimmt denn eigentlich so Objekte her? Angriff! Passt auf die Läufer auf! Sie sind verrückt geworden! Alter, ist der grantig! Ah, boah, leck, Alter, Mann, die Damage. Oh, er schmeißt Stoa an mir! Aua, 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 aua! Lauf! Aber looten. Looten geht immer. Looten geht auch mittendrin einmal. Wie nimmt man... Ah, jetzt hab ich net aufgepasst. Wie nimmt man den Heiltrank her? Wie nimmt man den Heiltrank her? Das hat mir keiner gesagt, wie man den Heiltrank hernimmt. Fertigkeiten, Quests, Notizbuch, Inventar. Outfits, Rohstoffe, auf Q. Na, Q ist mir schon klar, das weiß ich, aber den Heiltrank links unten. Da, das da. Gesundheitstrank. Stell du. Wie nemm ich den her? Halten, entfernen, na? Wie nemm ich den her? Wie nemm ich den her? Auf Z durchschalten und dann F. Ah, okay. I'm a simple man. I take a potion. I press F. Warte mal. Weil das mit Steuerung macht mich fertig! Krieger, macht euch bereit! Nochmal. Warum denn mit Z? Wir bekämpfen einen Fluch, einen Dämon. Was ist das eigentlich? Mutter, gib uns Kraft! Zero Six! Es ist soweit. Ich muss auf Position. Da kommt er. Angriff! Passt auf die Läufer auf! Sie sind verrückt geworden! Alter, was geht denn mit dir? Ja, verstehe. Ja, Alter! Spüre meine Hand. Erledigt! Oh, Herrgott selig, Alter! Einer von denen war unter den Mördern bei der Erprobung. Holy shit, Alter! Wie kann eine Maschine wie diese all diese Läufer kontrollieren? Ich liebe dieses Spiel jetzt schon. Ich muss herausfinden, wie diese Maschine von den Läufern Besitz ergreifen konnte. Geh, Vogel! Für die Nora. Geh, geh, Vogel! Aber es geht! Vielleicht muss ich den Controller auspacken, aber mit dem Controller. Vielleicht kann mein Fokus mir zeigen, wie diese Maschine die anderen unter ihre Kontrolle gebracht hat. Jetzt müssen wir das Ding fokussieren, Alter. Hashtag, wo ist der Hashtag ProGamer? Hallo? Hashtag Zero Depth, Hashtag ProGamer, Hashtag Headshot. Verstehe die Frage nicht, ey. Da, Boss looten! Sonne dabei. Andere Maschinen übernehmen. 22% Verderbnis für die Spule. Das ist dein Geheim. Wie machst du das? Zeig's mir. Knacki-fuck. Sie haben dir gehorcht. Wie? Alter, ich spiel nicht mit Controller, hab ich null Aim, kannst vergessen. Wenn du da das komische kleine Blinkerl auf seinem Kopf triffst, kannst du total, total vergessen. Was ist mit dem Fokus? Kann ich das verwenden? Dark Knight Wolf, merci für den Fünfer. Probieren wir's aus. Verdorbenes Land? Also meinen die Preißen. Vielleicht. Möglich. Das sollte halten. Ich muss es nur noch testen. Fox! Verseuchte Biester haben keinen Weak Spot, sind aber allgemein empfindlicher. Wie hast du das gemacht? Das sind Informationen. Du tötest den Dämon. Dankeschön. Und weidest ihn komplett aus. Die Kontrolle über die Maschinen. Ich glaube, ich weiß, wie es geht. Ich will es an einer Maschine testen. Es sind viele Läufer auf dem Weg zu den Toren des Beckens, glaub ich. Ganz genau. Und zu den Toren wollte ich ja ohnehin. Ich muss mit Varl sprechen. Ich wusste, dass du anders bist, Aloy, aber... Aber was? Ich glaube, du bist ein Segen der Urmutter. Egal, was Resh sagt. Danke, Teb. Aber ich muss jetzt los. Das musst du. Ich denke an dich. Ah, ob's da nicht einmal zum Schmusen wird, mein ich? Ob's da nicht einmal zum Schmusen wird mit dem Teb? Das Tor muss sofort repariert werden. Ich weiß ja nicht. Hey, wir müssen jetzt Viecher looten. Das tun wir schon noch. Viecher looten. So, vielleicht hätten wir irgendwann einmal die komische Stolperfalle aufstellen sollen, keine Ahnung. Aber wer braucht Stolperfallen, wenn wir einen Bogen haben, Alter? So, Kinder! Weißt, was ich dir sag? Ich muss dieses Gerät testen. Ich will wissen, was es kann. Aber wir müssen eben, den schauen wir noch schnell an. Fokus. Kann man den fokussen? Ist das das Viech? Ist das das Viech? Ja, das hat's ja quasi grad rausgefunden, oder? Das muss ich nicht extra machen. Okay. Manuelle Speicherung. Ja. Plus Schnellspeicherung. Mag ich nimmer. Mag eigentlich schon noch. Aber jetzt muss auch mal gut sein. Birgerin schlacht mich. Die schlachtet mich. Sag das, wie's is. Holy shit, Kinder, das hab ich net kommen sehen. Also es hat schon gut ausgeschaut, aber jetzt, spätestens jetzt nach dene 2,5, 3 Stunden, wo wir gespielt haben, ist mir sehr klar, warum so viele Leute dieses Spiel feiern. Das Setting ist absolut einzigartig. Ja? Mit diesem Stammeszeig, Open World, Roboviecher et cetera. Story scheint ganz interessant zu sein, Charaktere sind cool, Grafik ist geil, Soundtrack ist on point. Es ist ein bisschen viel Cutscene, aber es ist im Chat vorher schon gestanden, dass es weniger wird. Hoffe jetzt aber, es ist wirklich ein Tick sehr viel, wenn wir uns da 25 Stunden Cutscenes anschauen und 10 Stunden Gameplay haben, dann ist es ein bisschen wenig. Aber ganz ehrlich, hat auch was, ja. Ein bisschen weniger Cutscenes, nicht so lange in der Welt da umeinander gurken, oder für Kurz-Action, blub, Story geht da hin und ich muss nicht ewig umeinander rennen. Ja, dann ist das geil. Ja. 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 Das war jetzt eigentlich noch alles Intro. Ja, das denk ich mir schon. Ich mein, der wird nicht zur Gaudi, wird nicht dabei stehen, 25 Stunden, 30 Stunden, 35 Stunden. Und im Stream brauchen wir immer ein bisschen länger, weil ich halt nun mal kommentiere, mit Absicht Blödsinn mach, abgelenkt wir und, und, und. Spielen wir auf alle Fälle noch öfter. Ob wir's natürlich durchspielen, das kann ich nicht versprechen, weil, wie gesagt, 30 Stunden ein Spiel ist halt massiv. Das ist massiv, das spielen wir halt 3 Monate lang. Da hat auch irgendwann keiner mehr Bock drauf. Allerdings, wenn das Spiel das Level des Interessantseins, also heut, wie das jetzt heut da der Fall war, dann hab ich da kein Problem damit, um Gottes Willen, solang das Spiel Spaß macht, spielen wir's, ganz einfach. Xenomorph, merci für deinen Euro. Kleiner Tipp, bei den großen Maschinen immer erst die Geschütze runterschießen. Das hab ich mir schon gedacht, jetzt auch bei dem, da waren auch dieser Raketenwerfer und diese Spule da links oben, gleich gelb markiert, hab ich mir dann schon gedacht. Manche kannst du dann auch aufnehmen und dann selbst hernehmen. Die machen dann ordentlich Damage. Oh, das ist eine Information, da hätte ich wahrscheinlich länger braucht, bis ich das rausfind. Also, dass man denen quasi Gliedmaßen abschießen kann und dann die Waffen davon benutzen kann. Das ist eine interessante Info. Interessante Info. Ja, auf alle Fälle war jetzt wahrscheinlich so ein Mini-Tutorial-Boss-Fight. Ist schon ganz nett. Ist schon ganz nett, ja. Es macht auf alle Fälle, der Flow ist da, macht Spaß mit der Tastatur, ist teilweise ein bisschen anstrengend. Warum muss ich da mit Z da unten meine Consumables durchschalten? Mit Z ist am Arsch der Welt für meine linke Hand. Wer hat sich denn das ausdenkt? Keine Ahnung. Muss ich mir vielleicht ein bisschen umstellen. Und was ein bisschen ungewohnt ist für mich, das hab ich noch nie mögen. Ich weiß, in Counter-Strike duckt man sich oder zum Beispiel oder geht anstatt lauft auf der Steuerung-Taste mit dem kleinen Finger. Das hab ich damals schon nicht mögen. Ja, das sind meine Gichtbratzen, keine Ahnung. Und das Wegspringen, das hab ich so krass in Dark Souls in mir, dass ich das auf Leertasten mach, die Rolle weg, dass ich halt die ganze Zeit wegspringen möcht. Aber gut. Soll wahrscheinlich Y sein anstatt Z. Ja, das ist noch einfacher zum Erreichen. Das stimmt, Herr Badix. Aber um Gottes Willen, bis jetzt kriegt das Ding von mir 9 von 10. 10 von 10 darf's kriegen, wenn der Rost nicht gestorben wär. Na, 9 von 10, weil 10 von 10 hätt's gekriegt, wenn die Cutscenes nicht so massiv lang gewesen wären. So. Ich weiß, die Community will noch eine Stunde mehr, aber ihr sollt mich kennen. Man soll aufhören, wenn's am schönsten ist. Ihr sollt ja nächstes Mal auch wieder zuschauen. Viel wichtiger, viel, viel wichtiger ist die Information, was ist nächste Woche. Am Sonntag kommt erst einmal ein kurzes 5-Minuten-Video, einfach nur Schmatz. Das könnt ihr eigentlich, jetzt könnt ihr euch das schnell vorab, nein, das passt jetzt nicht her da. Zum Upload-Filter und was passiert, wenn mein YouTube-Kanal gelöscht wird. An alle neue Leute mal so nebenbei, ich stream auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Meine Hauptcommunity sitzt auf YouTube. Und durch den Upload-Filter, der am Montag kommt, wird's gefährlich, dass mein YouTube-Kanal gelöscht werden könnte. Dann geht's auf Twitch weiter. Da kommt dazu ein Video am Sonntag, in der Hoffnung, dass das lang genug online ist, dass das die meisten Leute sehen. Sollte das wirklich passieren, dann streamen wir sowieso öfter oder länger oder beides oder wie auch immer und dann können wir auch sicher Spiele spielen. Sammy Pro ist jetzt Mitglied im Vollbier-Squad. Ich hab keine Ahnung, ob das wirklich wahr ist oder ob du schon länger dabei bist, aber scheißegal, Sammy Pro, danke für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi und natürlich auch an alle anderen, die schon länger dabei sind. Ja, kann durchaus passieren, dass ma öfter streamen und grundsätzlich entweder a Stund früher anfangen oder a Stund länger dern. Genau, das überlegen ma uns dann, wenn's soweit ist. Der ganze Rest kann gern bei mir im Discord vorbeischauen. Link ist in der Beschreibung, sowohl auf Twitch als auch auf YouTube. Und dann dät ich sagen, gutes Spiel bis jetzt. Sehr gutes Spiel. Kann ich auf alle Fälle nachvollziehen, warum das von so vielen von euch gefeiert wird. Hätt ich schon früher spielen sollen. Sei ma froh, dass ich's nicht gespielt hab, aber ich hab's nämlich schon mal überlegt, mir offstream anzuschaffen, wenn ich gewusst hab, was ich tun soll. Sei ma froh drum. Dass ma so a bissel, weißt das schon. Weißt das schon. Dass ma a bissel was zum Streamen haben. Jo, dann Montag, 20 Uhr, Resident Evil Finale. Mittwoch, nächsten Mittwoch, Stream fällt aus. Ich mag keinen hören, warum ist heut kein Stream. Da hab ich Geburtstag, da bin ich einfach nicht da. Aus. Dafür ist Stream am Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag nächste Woch. Zu welcher Uhrzeit genau, was für ein Programm, erzähl ich euch im Discord. Ich werd das auch auf Instagram jeden Tag posten und wo noch, Facebook vielleicht auch. Es ist Twitch only. Also an alle, die das mitkriegen wollen, schaut's auf Twitch. Warum ist das Twitch only? Weil da einfach E3 ist und da kommen Spieleankündigungen und ein Tag ist Netflix-Ankündigungen und was weiß ich was alles. Am Sonntag ist zum Beispiel Xbox, Microsoft und Bethesda Ankündigung und Reveal und Pressekonferenz und die dürfen wir uns miteinander anschauen. Da hab ich offiziell die Erlaubnis von Twitch und das ist eine ganz tolle Sache. Da gemütelt ma uns her, düdelt ma uns ein Paulaner Spezi oder a Halbe ein und schauen ma uns das miteinander an, das wird sicher gut. Da hab ich richtig Bock drauf. E3 ist immer geil, ist immer geil. Auch wenn nix revealed wird, es ist einfach immer geil, wenn man sich für Gaming interessiert. Stolzer Löwe, merci für den Euro. Wann geht das Twitch-Event an, also wann streamst du am Donnerstag? Schauen wir doch nach. Wann geht's am Donnerstag los? Sag ich euch dann am Montag nochmal. George Rund ist jetzt Mitglied im Vollbier-Squad. Bussi aufs Nussi. Ich weiß nicht, ob das, weiß das eh, weiß das eh. So, jetzt muss ich jetzt mal das Spiel verlassen da. Wirklich verlassen. Jawohl. Schauen wir doch einfach mal. Let me have a look. Let me have a look. Versammelt euch, Gamer. Also, Summer Games Fest Kickoff Live, 10. Juni, 11 Uhr PST. Das ist quasi Pacific Standard Time. Bei uns ist es 20 Uhr. Das heißt, am Donnerstag komm ich so um 7:45. Komm ich auf Twitch online, dann schmatzen wir kurz. Dann schauen wir uns das Ding an, wenn's um 8 Uhr geht. Ganz einfach. Da werd ich nicht recht viel vorbereiten, das ist einfach bloß ein Restream und dann sehen wir das schon. Tät ich sagen. Was, an dene drei Tage ist nix mit ruhiger und gemütlicher Chat auf Twitch? Das weiß ich noch nicht, das werden wir dann sehen. Fällt deswegen was aus? 40 Zentimeter Black Mamba. Hätte wohl gern. Fällt deswegen was aus? Ja, deswegen eigentlich nicht. Sagen wir's so, normalerweise hätte ich nächste Woche Urlaub. Wie jedes Jahr eigentlich, in meiner Geburtstagswoche. Aber Resident Evil Finale am Montag? Hauen wir einfach rein, scheiß auf den Urlaub, Alter. Resident Evil Finale hauen wir am Montag rein. Mittwoch Stream fällt aus. Ich weiß nicht, was ist. Xitru, danke für deine Mitgliedschaft. Ich weiß nicht, ob das wirklich wahr ist oder ob das Resubs sind. Vielen herzlichen Dank. Bussis auf die Nussis. Frau Dimitrescu, schreib ihnen das Boot voll. Ja, alle, die wo jetzt noch dazukommen oder dabei sind oder was weiß ich, wer hab ich die. Montag Resident Evil Finale, Mittwoch kein Stream, dafür Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Zu unterschiedlichen Zeiten. Ich glaub, am Freitag geht's schon um 5 Uhr Nachmittag los. Am Samstag schon um 4 oder um 5 und am Sonntag wieder um 7. Ja? Post ich alles fein säuberlich im Discord, auf Instagram, in die Stories und auf Facebook und wo kann ich's noch posten? Mehr kann ich nicht mehr posten. Leider Gottes, wenn ich's außergefunden hab, dann richte ich auch diesen Zeitplan auf Twitch ein. Der müsste ja auf meiner Twitch-Seite sein. Schauen wir mal. Muss ich selber mal schnell schauen. Nein, sei halt still, ich mag mich nicht selber hören. Now live. Ja, da muss ich kurz, Achtung, Monitoraufnahme. Monitoraufnahme, Monitoraufnahme, Monitoraufnahme. Klappen wir mal das ein, da geht kein was an, geht kein was an, geht kein was an. Achtung. Monitoraufnahme, da muss ich mir jetzt weg da, was ist denn das wieder für ein Scheiß da? Monitoraufnahme. Zeigt mir das wieder nicht gescheit. Was ist denn das wieder? Ach, das ist mein OBS. Was möchtest mit dem? Oder was möchtest mit dem? YouTube-Video schauen? Geht das? Geht auch nicht. Kann ich euch nicht zeigen. Naja, gut. Dann tät ich sagen, auf meiner Twitch-Seite ist so ein Kasten unten in der Beschreibung, da wo steht Subs und Birger und Spenden und Discord und Infos und Setup und Zeitplan und so. Da steht aber dort so, das ist so ein Timer und da programmier ich das ein. Also was heißt programmieren? Da stell ich ein, wann der Stream angeht und so weiter und so fort. Und das wird sicher geil. Da hab ich Bock. Da hab ich auf alle Fälle Bock. Das tät ich mir sowieso auch offstream anschauen. Jedes Jahr, seit Jahren, schau ich E3 bis um 5 in der Früh. Ich hoffe bloß, dass die, mei, wenn die Streams interessant sind und Leute dabei sind. Herr Lasser! Bussi Nussi! Danke für deine Mitgliedschaft im Squad. Warum jetzt wieder der Alert kommt, Leute, ich weiß es nicht. Es tut mir leid. Dankeschön für deine Mitgliedschaft. Bussi auf das Nussi. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Lasser. Welcome to the squad. Dankeschön. Ja. Mera, da ist der Xitro im Chat. Hat sie grad Mitglied worden oder nicht? Ich weiß nicht, was das, meine Alerts sind kaputt. Das mit den Mitglieder-Alerts, das hat noch nie richtig funktioniert und ich krieg's Kotzen, Alter. Es tut mir so leid, bitte seid mir nicht bös. Jeden, den ich dadurch übersehen hab, weil manchmal ignoriere ich es weg, wenn dieser Zombie da rumläuft. Dankeschön. I'm serious. Dankeschön. So! Was wollt ich jetzt noch sagen? Nix. Stay tuned. Sehen wir uns am Montag, beziehungsweise am Sonntag im Video. Was ist denn jetzt Zeit? Was? Victorious, Victorious, Victorious. Spätestens jetzt bringt mich die Birgerin sowieso um, weil wenn ich um halb 12 bei der Nacht mit der Tröte tröte, dann wird auch sie irgendwann lästig. Danke für die Mitgliedschaft, Bussi Nussi, Dankeschön, welcome to the squad. So, jetzt halt nochmal zum Mitschreiben. Resident Evil Finale am Montag, 20 Uhr, Mittwoch Stream fällt aus. Dafür ist Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag zu verschiedenen Uhrzeiten, auch früher mal um 5 Uhr Nachmittag, ein Stream von der E3, ein Restream im Prinzip. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns, Bussi Nussi, ne? Nussi Bus. Der Beutelkramer schreibt: „Stirb wie ein Mann.“ Ja, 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 ja. So, dann tät ich sagen, heute haben wir: Nimmst die Streams auf? Herr Aaron Black, gute Frage. Auf Twitch sind meine VODs, das sind die Videos on Demand. Das heißt, wenn wir streamen und ich schalte den Stream aus, dann sind diese Videos genau wie auf YouTube sind sie für immer verfügbar im Nachhinein als Video und auf Twitch für 4 Wochen. Das heißt, wer an denen Tag nicht da ist, hat 4 Wochen Zeit, sich die VODs, die Videos danach dann, aber nur auf meinem Twitch-Kanal. Auf YouTube darf ich es nicht streamen und auch nicht aufladen, im Nachhinein anzuschauen. Wenn ihr das von mir sehen wollt, ich mein, das streamen mehr Leute, nicht bloß ich. Ich mein, das ist fucking E3. Es ist mir eine, ich weiß nicht, ob diese Nachricht jeder gekriegt hat. Es ist mir eine absolute Ehre, dass ich das tun darf. Ich hab eigentlich gemeint, diese Mail kriegt jeder, aber ich kenn halt noch ein paar andere Streamer bei uns da auch, die haben, glaub ich, die Mail nicht gekriegt. Deswegen denk ich mir so, natürlich tun wir das. Warum nicht miteinander schauen, wenn ich es mir sowieso anschaue? Gemittelt ich mir ein wenig her, tun mir ein bisschen hier Wodka Gorbatschow aus der Halbe düdeln. Und jedem, den Gaming interessiert, haben wir ein paar Tage gute Zeit. Tät ich sagen. So. Was? Jetzt hab ich so lachen müssen, dass meine Nasen das Bluten angefangen hat. Zefix. Warum? Ich hab überhaupt nichts da. Warum streamst du auf YouTube und nicht auf Twitch? Marius Nusko, ich stream auch auf Twitch jetzt gerade im Moment. Gehst auf Twitch, suchst nach Birger zockt. Ich stream auf beiden Plattformen gleichzeitig, wie dir das da vielleicht im Chat auffällt. Lila Twitch-Nachrichten, rot YouTube-Nachrichten. Mach ich schon immer so. Keine Ahnung warum. Was heißt keine Ahnung warum? Twitch ist einfach die Hauptstream-Plattform. YouTube ist meine Community. Machen wir einfach beides dann. Blau han Facebook-Nachrichten, Sprengi. Richtig gut erkannt. Haben wir ja kurz mal gehabt. Ob's das braucht hat? Bin mir nicht sicher. Ja, eher nicht. Bin deshalb auch gerade auf Twitch gegangen und dem Chefe gefolgt. Nennt's mich halt nicht Chefe, was soll denn das? Marius Nusko, weil seine Viewerbase zu zwei Drittel auf YouTube ist. Genau so ist's am einfachsten erklärt vom Herrn Foxy. Jo, ich hab's gesehen, ich bin dumm. Na, das hat doch mit dumm nix zum tun, Alter. Da brauchen Sie sich nicht für dumm zu halten. Woher sollst das denn wissen? Man muss ja auch nicht alles wissen. Nimmer Chef sagen, jawohl, Chef. Ihr Volldeppen. Was tät ich ohne euch? Ich sag's euch, wie's ist, Alter. So. Jetzt tät ich sagen, schleichen wir uns ins Bett, oder? Schleichen wir uns ins Bett. Bett ist eine gute Idee. Sonntag, ganz furchtbar wichtig. Wenn das Video kommt über den Upload-Filter, wo gegebenenfalls der Kanal in Gefahr ist, ich glaub, so wichtig war's noch nie, mit einem Kommentar drunter schreiben und wenn's bloß ist, für den Algorithmus, bla, Like smashen, wenn's wirklich jemanden was dran liegt, dass das so viel Leute wie möglich in ihre Abo-Box aus meine Abonnenten kriegen. Damit so viel Leute wie es geht das sehen. Weil wenn der Kanal weg ist, dann ist's zu spät. So. Morgen ist Feiertag, gell? Richtig, richtig gute Sache. Wer hat Brückentag? Hashtag Brückentag, Hand hoch. Sicher doch, da hat einer guten, seh ich schon. Dann Press F für die armen Schweine, die am Freitag arbeiten müssen. Oh, der Limi hat 2 Wochen Urlaub. Ja, ich hab eigentlich auch Urlaub. Aber der hat sich ja durch den Twitch E3 Event hat sich der in Luft aufgelöst. Sonst hätt ich nämlich einen Montag auch auslassen. Aber gut, Sommerpause ist ja bald in Sicht. So gute 2 Monate noch, 8 Wochen noch. So Anfang, Mitte August wird die Sommerpause starten für 3, 4 Wochen, wie jedes Jahr. Ja, muss einfach einmal sein. Gar nix zum Sehen, weder normale Arbeit noch das da, noch irgendwas davon. Jawohl. Und jetzt halt freue ich mich, dass es ein gutes Spiel ist. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hoffe, ich konnte Sie einigermaßen belustigen und Ihnen den Abend ein Stück verbessern. Auf welche Art auch immer. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Bussi aufs Nussi. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Heute schon wieder, ist, glaub ich, am Anfang ist schon wieder eskaliert. Die üblichen Pappenheimer aus der Pappenheimer Puppenkiste. Vielen herzlichen Dank. Dann hab ich, glaub ich, grad noch ein Mitglied übersehen. Es tut mir so leid. Aber ihr taucht's da nicht bei mir da in der Liste auf, die wo ich da sehe. Die, wo ich vorher grad kurz einmal, so wie mein OBS ausschaut, da hab ich so eine Liste da von den letzten Member und Donations. Da taucht's ihr nicht auf, deswegen hab ich's leider dann nicht mehr gesehen. Fühlt euch geküsst in den Bauchibus. Hashtag Bauchibus. Nice. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für den Support, vielen Dank für die Donations, vielen Dank für die neuen Mitgliedschaften, da waren halt auch wieder ein paar dabei. Vielen herzlichen Dank an die Alten. Press F für den Rost, Press Triple F für die Moderatoren, die halt 1,5 Stunden Überstunden machen haben müssen, ohne dass sie's gewusst haben. Dankeschön auch an euch. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns am Sonntag im Video und spätestens im Stream am Montag um 20 Uhr mit dem Resident Evil Finale. Höchstwahrscheinlich, außer mir gehen mal wieder 3 Jahre lang im Kreis und um. Who knows? Und dann wünsche ich euch eine gute Nacht, einen schönen Feiertag, einen tollen Brückentag, ein schönes Wochenende. Habe Achtung, die Böbi-Tröte hat's heute noch gar nicht gehabt. Für alle Neulinge. Tröte. Babytröte. Umdrehen, Böbi-Tröte. Wird nie langweilig. Auch 2028 nicht. Und jetzt, habe! Schleicht euch ins Bett.